Schnell einen Schluck trinken, dann mache ich das Intro. Jetzt die mal Einladung schicken. So, und ich denke, jetzt dürfte alles laufen. Und damit herzlich willkommen bei einem weiteren Part von Dauntless mit dem Draghi und mit mir, dem Green Jay. Und ja, herzlich willkommen bei uns Idioten. Viel Spaß so. Nice, pretty nice. Ja, Einladung hat geschickt. Was brauchst du? Was wollen wir machen? Ich komme Ich habe jetzt so gerade, ich bin ziemlich noch alles das auf Ding plus am 6, Öffnen. Was ich hätte können machen. Jetzt müsste ich spezifisch Farm oder einfach egal was. Drum. Okay. Alter, ich ziehe mir gerade im YouTube so da Most Disturbing Videos on YouTube rein. Ey, Psycho-Scheiße hat's da, Mann. Shit. Weißt du, und das ist nicht mal Darknet, Alter. Ja, es hat schon ein paar Sachen, die sind richtig psycho. Gut, aber das Darknet, das habe ich eh wieder müssen löschen. Das geht gar nicht, Ja, das Alter. geht nicht anders, nur wegen Tor und so. Brudi, Also du nein, hast nein, nicht wegen dem, Alter, einen nein, nicht wegen kommentierten dem. Ich habe Kommentar so von. Aggressionen bekommen, als ich durch das hure Darknet gesurft bin. Ah, Glaub mir, dir ja, wär's das nicht ist anders krank. gegangen. Das ist so, Ja, Alter, ich kenn's. ey, Das ist Digga, ein alles, paar von Brudi, diesen Leuten, wenn ich alles. denen zufällig irgendwo, irgendwie mal begegne, Alter, ich schlitz die auf der öffentlichen Straße auf, Mann. Das Problem ist, Scheiße. dass sie, dann sind sie tot, das ist zu wenig. Für das, was sie machen, das ist zu wenig. Die müssen leben, aber der Rest von ihrem Leben leiden. So dass sie um ihren Tod betteln, aber geht nicht, du lebst weiter. Na, Und wallahi, schon, ey. wehe, der Medizin ist so weit, dass ich dich kann noch mehr am Leben lassen. Dann lebst du 1000 Jahre weiter, aber ich fick dich. Oh, Digga, also zum Beispiel, wie man jemandem so einzelne Körperteile abtrennt, ohne dass er verblühtet. Das weiß ich, das habe ich gelernt. Oh Brudi, du hast eben kommentiert, ja, gang schauen, jalla. Habe kommentiertes Kommentar von Kommentierende kommentiert, die kommentierende Kommentare kommentieren. Uno momento, Genau. señor. Meine Fischet? Kanal. Ah, ich bin dir immer noch nicht beitreten, Ich antworte Gottverdammt. dir gerade, Fischet. Also Fischet, nein, ich habe keine Schule, ich habe Ferien. Leider keine Schule mehr, leider Arbeitswelt und so. Ich habe jetzt noch diese Woche Ferien, nächste Woche, ne, ist wieder. Und wenn ihr Sommerferien habt, arbeite ich bis auf eine Woche. Also, Fuzzi Hi Freak, Fischet. jo, Gruß von Aische, Schelle und Kner. Ja, danke schön, Grüße zurück. Und kommentierte Kommentar von kommentierende, kommentierte, kommentierende Kommentare kommentieren. Ja. Aber ist der kleine Bruder, alles gut, Fischet, alles gut, macht nichts. Kein Problem, danke fürs Einschalten. Digga, ich will jetzt endlich mal können da auf diesen Dingen da hinten rumlaufen, auf diesen Holzweg da bei dem Schiff und so. Ja, ich weißt, Brudi, dass du musst dir vorstellen, das Game gibt schon seit einem Jahr, aber sagen wir, die haben einfach ein Jahr Beta gemacht, weißt. Aha. Und also es ist klar, sie haben immer wieder Zeug gemacht. Aber ich denke, die sind dran. Da kommt ja jetzt da die weiße Schneeeule, wird jetzt ihr eigenes Design bekommen, so in dem Sinne. Und dann bringen die noch mehr Viecher, weißt. Und, Brudi, ich habe jetzt gerade gelesen, dass sie schon ein Datum haben, um da die Gotteshand zu fixen. Ja, genau. Das, und dort unten ist ja gestanden, der neue Behemoth. Das ist eben Genau. der Eulenviechli. Ja, voll. Was machst denn du da? So, now you was haben wir, welche Sprache ist das? Wir sprechen gerade Schweizerdeutsch. Hallo. Siehst du mich gut? Okay. Du bist creepy. Ich geh mal wieder. Also, Brudi, what do you need? Hoffentlich. I need some. Wait for it. Wait for it. Wait for it. Ja. Sag, was du brauchst. Wait for it. Hast du die Axt gestern raufgebracht? Sonst weiss Nein. ich schon was. Hast du nicht? Ich brauche noch Frostseelensplitter. Hangar. Und da stumpfe und schimmernde Argstein. Ja, was ist der lieber stumpfe und schimmernde farmen und hoffen, dass ein Pangar kommt? Oder zuerst die Schuppe? Das wird besser einfach mal farmen, der kommt so oder so irgendwann. Ja, eh. Also, warte, hier steht überall eine Schreckenspatrouille, also ich schau schnell. Ah, da ist der Pangar nicht dabei, aber heroisch. Heroisch ist er doch irgendwo, ja, heroisch ist er da. Also, dann fangen wir an mit Schimmernden. Oh. Und dann kannst du gerade noch Exotics nebenbei farmen. Ja, da kommen wir rein, kommt er mir direkt mit Schimmernden, Alter. So ein Hurenschlamp. Ja, Konzentration! Wieso wollten Sie etwas Einfacheres so zum Einstieg? So Nein, ich wollte Amüs-Büsch nur das Wort Hurenschlamp sagen. Ah, du. Eine böse Mensch, du. Ah, ja, Ja, ja. sehr. Ohren Sie. Wir müssen sehen, Ohren. Ach, kommst du, probierst du. Sind ein bisschen da. Rechte Ohren Seite werden ist ein beschützt von bisschen linke einer Seite. Machete. Bis später, Fischer, bis später. Kaffee, Kaffee, da. Was kontinuierlicher Schütze? Nein, meine ist besser. Was? Nein, meine ist besser. No, lesen meine Ja, bringt nichts. Meine geben Mr. Hammerhai, ich fast viel weiß mehr. schon, Mr. Hammerhai, Ja. alles klar, Das alles passt klar. dann auch für reale Leben, weißt du? Ich gebe dir mit Kopf und dann du gehst mit Kopf zu Ja, Boden. ich gebe dir reale Leben mit meiner reale Hammer, dann ist keine große Fresse mehr. Ja, weißt du, ich kann, wo ich lieg bin, ich weiß nicht, 5, 6, einfach wirklich ein kleiner Ja, Furz. damals wurde dir der Zipfel abgeschnitten, ich weiß schon. Nein, Bruder, Nein, ich bin ach mit so. ohne Helm am Fahren gsi und so den Hang durch ab und so gedacht, komm, wir machen wie Cobra, weißt du, nu. Und das Teil hat so Trittbremsen noch gehabt, weißt du. So BMX-like ist das Teil Aha. gsi. Einfach so die alte Versionen halt, so. Facto, Lastwagen kommt mir entgegen, ich knall mit Kopf direkt in den Lastwagen rein. Jetzt haben wir so ein Blättchen da, Ah, weißt ja, das erklärt vieles, du. Bro. Ja, da deswegen meine Schaden. Aber ich kann dir mit Kopf schlagen. Oh ja, dann machen wir. Machen große Boom. Deswegen Hammerkopf ist gut. Aha, Penis. Aber Alter, weißt du, wenn ich mir vorstelle, meine Tochter jetzt mal, du, Helm, zieh noch, sofort. Ich würde glaub sterben, wenn ich da die so würde sehen, weißt du? Spital gehen, Kopf hochfällen, oh. Ach so, ah, gut, alles klar. Für die, ja, wo du bist. Was Ja, machst du da? nein, ich bin nur gerade verwirrt gewesen. Ah, du geh ein bisschen spazieren. Scheiße, werde ich jetzt fast runtergefallen. Da bin ich. Ich gehe ein bisschen spazieren. Ja. Hallo! Ah, du bist schon Dies vor, Maul ist was irgendwie ein mach ich bisschen denn da? buggy. Schon Aua. fliegen sie auf uns? Ja, er fliegen auf uns. Haha. Oh, gut Fliegen auf uns. gemacht. Dankeschön, Brudi. Wir haben jetzt gerade das fetteste, einfachste Opfer verwischt, das wir hätten können da. Das Jetzt stimmt fliegen wir nicht, auf. ganz ehrlich, ich weiß nicht, was alle immer gegen das Skarn haben, aber das ist mein absoluter Lieblingsviech zum Umbringen. Das da ist eben einfach. Nein, ich Richtiges meine Opfer. nicht das Eulenviech, ich meine das Skarn, weißt du, da, der mit seinen Steinchen. Denkst du, ja, das ist das einfachste Viech von allen mit dem Hammer. Wenn du zu viel Teile schon machst, ist nur noch am Flinchen. Links, Danke, rechts, Alter. links. Danke. Endlich mal jemand, wo mir recht gibt, was das Viech anbelangt, ey. Ja, auch mit Axt, das Ich find's das wirklich ist voll nie, aber das easy, dürfen wir Alter. nicht, Brudi, nachher kommt WWF und so. Ja, Also das geht gut. nicht bei dem Viech, das darfst du nicht machen. Nein, es geht Ja nicht. gut, die sind ja nur schon gekommen, wo ich da mal auf dem Meer gsi bin und gefunden habe, ich stecke jetzt dem Wal, wo da neben unserem Boot schwimmt, einfach mal einen Korkzapfen oben ins Loch hinein. Das haben die irgendwie nicht so lustig gefunden. Ah, das ist doch einfach. Aufstehen, keine Pause hier. Oh, Ja, warte, aber warte, warte. Brudi, ich habe meine Bon noch nicht gemacht. Okay, dann bleib liegen. Danke, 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 ich stresse. Ich weiß, du kommst schon ohne mich mit dem Viech da nicht klar. Ich weiß es, ich weiß es. Ja. Ja, du Und bist ich noch mach so gar ein nicht niedriger mit, Level, ich Bro. Oh ja, Digga, ich musste dann mal noch ein DVD ausleihen, Mann. Future World heißt der. Der ist easy geil, der wird dir gefallen. Scheiße, jetzt spät gewesen. Mann, ich finde mein Mischpult nicht, ah, da. Da ist mit zum Beispiel Mila Jovovich, weißt du, da die von Fünftes Element zum Beispiel. Und James Franco spielt auch mit. Und Snoop Dogg spielt auch mit. Snoop Dogg, okay, jetzt schauen wir. Snoop spielt. Sehr gut, sehr gut. Der hat unsere Kindheit Ja, Mann, geprägt. Snoop Dogg, Alter, der hat jetzt so eine geile Rolle, Alter. Okay, I don't know, was der hat, aber Snoop ist Beste. Ja, Mann. Komm, nein, er kommt nicht. Komm, komm, komm. Schau, du so beschissen an. Gut, ist jetzt aber das erste Mal seit Spider-Man, wo ich den James Franco in einer nicht witzigen Rolle gesehen habe. Und ich weiß nicht mal, wer John Franco James das Franco, ist, das ist der, wo bei Dings, bei der ersten Spider-Man-Verfilmung da, der Ding, der Green Goblin gespielt hat. Ah, Weißt du, der der, Junge. okay, der ist aber. Also Ja, aber vom der dritten ist Teil. eigentlich mehr so Psycho-Dinger, Bro. Die Junge. Jetzt weiß ich nicht, wie. Ah, okay, keine Ahnung, ich weiß, welchen du meinst, aber I don't know, du meinst seinen Sohn so gesagt. Ja, genau der. Der hat mit dem Seth Rogen hure viel so Komödie gemacht und so, so Stoner-Film und all. Ananas Express zum Beispiel spielt er auch mit. I don't know what is Ananas Express, aber Oh ich glaub, mein Gott, ich muss dich flattern. Ich hab's gewusst. Oh mein Gott, ich flattere mich, das hat mich jetzt gefickt. Aha, du hast dich schon. Ja gut, dann muss ich dich ja nicht noch flattern. Okay. Kleiner Bastard, was fällt dir eigentlich? Oh mein Gott, ich muss aufstehen und mir dort etwas holen. Dort leuchtet etwas, das sehe ich doch von da. Yes, sir. Yes, sir. So, ich hasse. Okay, gut. Windseelensplitter und neutrale Wutplatte, okay. Autsch, jetzt hat er mich schon. Nicht schlagen, meine Brudi, Was für ein Noob ich gerade bin. Aua. So. In future world, there you live in happiness. In a world is full of junk. Oh. Hat er ihm gegeben, von Seite einfach reingefickt, Mann. Jetzt hat er Seitenstechen, wortwörtlich. Nein. Ulan seine Peach, wo geht die an? Okay. Okay, Du links. suchst, ich mach da Bon. Tunnel, Brudi, durch Tunnel einfach. Okay. Der ist am Anfang, schätze ich jetzt mal. Ausser der Wichser ist jetzt dort drauf, wo ist der Pilz da? Pilze. Oh no, ich habe die Befürchtung, diese Hundesohn ist oben. No. Du musst nicht meinen, ich komme auch von da dort rauf. Ach ja? Okay. Yes, sir. Okay. Nein, ist okay, ist okay. Ja, weißt du was, machen wir da? Hauen wir ein bisschen mehr Gras rein, weil ich nur noch eine Ziege habe und mir das ein Zeitchen muss heben. Oh, keine Brennstoff. Egal, nehmen wir andere Brennstoff. Ja, voll, wieso nicht? Hey, wollt ihr mich jetzt verarschen? Wo ist das Drecksviech? 77%? Ja, hayret. Steht's dort. Ah, da im Wald rein, Mann, Alter. 99 Ah, er ist Handgranaten voll fliegen fest, über den okay, Kindergarten. nice. Wir haben ein wehrloses Opfer, oder? Was, du bist ein Nein. wehrloses Opfer? Ja, das wissen wir. Aber musst jetzt auch nicht gerade so hart zu dir selber sein, Brudi. Kommt schon gut, kommt schon gut. Seh nix. Nein, wir haben da so einen Vogel, wo in der Wand festpackt, ist richtig gay. Oh wow. Mit Pistole raus kannst du damit. Weißt du was? Ich schieße jetzt einfach zu tot. Macht doch Mach sicher das. Spaß. Komm, put, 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 hier bin ich. Jetzt schauen wir mal, da in meinem Nein, das Zimmer macht liegen keinen doch Spaß. überall noch so angefangene Zigarettendinger, wo ich immer nur ein bisschen Tabak rausgenommen habe. Ja, voll, der ist voll fett zugepackt. Brudi, willst du ein kleines Viech, ein kleines Viech foppen? So, haha, du Opfer machen. Mobbing? Nein? Okay. Ja, Yes, eh. ich mache Mobbing, wenn du nicht willst. Ja, Ich bin sicher sicher, bald sicher. weg. Wo bist denn du? Ah, warte. Aha, Geradeaus, in your okay. face. Das ist so In mies. your face, Das ist in your face. Ups, 1, das ist ja voll. Put, put, put. Jetzt sind wir wieder Knockout, okay. Okay, böse, böse, böse. Hä, aber da ist doch gar nicht. Ist das oben oder was? Mhm. Warte, ich mache gleich noch eine Fremde-Kombo durchziehen. Aber ich verstehe nicht. Das ist doch so Opferlike. Ah, Brudi, ich hab so warm. Wir dürfen mal schauen, wie sie diese machen Damage. So viel macht das gar nicht, ja. Armes Viecher ohne Scheiß. Oh, Mobbing, Sie sind Dreieck. Aua! Ja, look. Liegt für dich zu Füßen. Gib ihm, Brudi, gib ihm. Oh. Okay, sorry. Hab bisschen doch zu viel. Schon Ah, gut. ja. Kommt mein Brudi, gib ihm eine mit Axt und Sledge. Ich komplett vorbei. Ja, voll, voll. Ja. 16 schimmernde Arksteine. Ja, das ist immer was Schönes. Windseelensplitter 2, episch. Okay, nehmen, nehmen, wir sie nehmen. Das brauchst du nicht, um seine Waffe zu verbessern. Daher Ach ja, weisst hä, ach ja, du. Ja, ach du ja, musst ja hä. den ganzen Dreck auf 10 bringen, Mann. Das ist so. Und das geht ja bis 15 so mit den Levels. Drum. Ich bin jetzt froh, ich habe alles auf plus 6 so ziemlich. Küh. Ja, das ist schon Anschiss pur, Bro, glaub mir. Schwör, Alter. Du musst halt einfach eben nur Patrouille, Patrouille, Patrouille da machen. Mich nimmt Wunder, es kommt noch ein Update, da werden so komische Schnecken und so, also weißt, kleine Viecher. Also ganz kleine Tiere, die so wie einfach das Ökosystem von der Map beeinflussen, weißt, im Kampf vielleicht so Pfützen setzen und so Zeug, weißt. Nimmt mich mal Wunder, was da noch machen wollen. Okay, ja. Ja, ich würd's geil finden, so, keine Ahnung, Bienen, Honig, du weißt, was ich meine, die Kugel am Baum, wäre schon so Schnecken und so shit. Ja, voll. Und einfach kommen und dich attackieren, während du am Fighten bist. Oder Mini-Wölfli und I don't know what, oder Vögel. Rudi, du bist in der Stadt, oder? Ja. Voll bin ich. Patrouille next, heroisch, bitte geben Sie was gut. Gut muss sein, gut, gut. Warte mal, was haben wir? Schön. Hier etwas rotet. Was ist das? Alter, muss jetzt dann unbedingt noch mit dem Tim reden. Ich habe hure Bock, zum endlich da das mit dem verlassenen Haus da go machen. Aha, I know, I know. Es wird witzig, ich will mich mal im Real Life gruseln. Ist doch langweilig, immer nur irgendwelchen Vollidioten im Fernsehen zuschauen und so denken so: "Hä, nein, geh nicht dort runter, von dort kommen Geräusche, nein, mach das nicht, du bist doch dumm." Und jetzt können wir halt selber so: "Hey, Bruder, es ist ein Geräusch aus dem Keller gekommen, du weißt, jetzt müssen wir schauen gehen, wir müssen schauen, das ist das Schlauste, was wir machen können, wir gehen jetzt in den Keller schauen." Ja, super. Ja, super. Und ich muss da wirklich immer noch mitkommen. Ja, Oder ist das sicher. auf freiwillige Basis? Nein, freiwillig gibt's da nichts. Unsere YouTube-Videos sind nicht freiwillig. Wir bleiben in der Schweiz, oder? Ja, sicher. Okay, sehr schön. Ich weiß schon, ich nehme etwas mit, Alter. Ja, Ich will ich so auch. scheiß Horrorfilm. Ich bin eh nicht Horrorfilm-Typ. Ich hasse Horrorfilm, Mann. Ich halb über jedes Mal. Denke ich, Was fluche hast mir denn eins du rum. vor Ja, Walter, wie mitzunehmen? dumm sind die fucking Leute? Ich nehme von Basic mit so einen schönen, dicken Alu. So, aber guter Alu, nicht so scheiß Ach Alu. so, ja, ich bin mir noch am Überlegen, entweder meine Machete oder meine Axt. Nein, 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 Brudi, was los, ey? Sicher. Beides erlaubt in der Schweiz. Super, gut. Seht ihr, was für Psychos ich mich da abgeben muss? Was Sag heißt mir, da ich sag mit Psychos, mir. Alter? Ja, hallo? Ich erwähne jetzt nicht, wo du wohnst, aber so zumindest da, wo ich wohne, da läuft sowieso jeder mit einem Messer rum. Mein Messer, das ich dort mitnehme, ist halt einfach ein bisschen grösser. Ja, ich weiß, du brauchst eine kleine Potenzverlängerung, Bro. Do it. Genau, Ist absolut. Weißt du, damals wie bei Crocodile Dundee? Das ist ein Messer. Das ist geil. Das ist ein Messer. Ja, aber Alter, die Szene ist so geil. Ich schwöre. Da hat er einfach. Und weißt du, lacht sich kaputt so. Was ist Ich das? Ein schwöre, Zahnstocher? Alter. Und der Was andere willst du so mit dem? ernsthaft dort: "Gib mir dein Geld." Er schaut nur Ja. so, was ist denn das? Ja, aber das ist normal, Alter. Das ist wie wenn Nicht du schwöre. so. I don't know. So in Afrika oder so, in Brasilien einfach Urwald gibt es ja noch die Stämme und so, wo da. Ja, Weißt du, was ich meine? voll. Denen musst du auch nicht kommen mit so einem kleinen, weiß auch nicht was. Na, Lacht Mann. sich auch kaputt. Ich finde nicht diese. Ja, Brudi, dir Hey, geht's es gleich wie sieht mir. aus, als wäre da mal ein Schiff abgestürzt. Ha? Ja, da hat's einmal so komische Anker und so Shit, aber wir ignorieren. Ich gehe hier und dann wahrscheinlich er ist dort hinten, dieses Stück Scheiße. Nicht bei Wasser. Ai, ai, ai. Okay, egal. Ich hol das noch, wir sind jetzt zwei. Sorry, Brody, aber ich brauche die scheiß Steine. Jo. Und Pilze. Der Pilzeverbrauch in diesem Spiel für mich ist enorm. Shit, fuck. Immer haut er sich die hure Pilze rein. Ja, Brody, ich brauche eh. Dann wir können besser fokussieren. Das Machen sage mehr ich auch Bum immer. Bum. Mhm. Ja, ist so. Das ist Tatsache. Ja. Mhm. Dann du siehst die Farben klarer, ja. Mhm. Ja, du, ist auch eine Tatsache gewesen, dass der Kollege, wenn er sich da bei der Arbeit am Morgen noch eine Linie reingepfiffen hat, er leistungsfähiger war als sonst. Aber Alter, Aber das ist auch so im Fall. Das nützlich, ist verrückt. also gesund meine ich, ist das Teuer, äh? natürlich gleich nicht. Nein, nein, vor allem scheiße teuer. Überleg mal, du musst koksen, zum können arbeiten, Alter. Ich Ich hoffe, dein Lohn schwöre. gibt dir so 15, 16 Riesen im Monat, sonst bist du am Arsch. Ja, schon. Ja, vor allem, er hat das jeden Tag gemacht. Ja, geht ja nicht anders, eben. Das ist heftig, ich kenne auch so einen. Voll. Schafft zum Glück an der Bank, aber der hat eben nicht seine. Egal. Also Wenn weißt du, wir's. ich smoke ja schon auch jeden Tag, aber also das kostet dann wesentlich weniger Geld als irgendwie jeden Tag da schon am Morgen früh eine Linie reinpfeifen. Ich meine, du musst so überlegen, wenn du jeden Tag schon am Morgen eine Linie brauchst, dann brauchst du über den Tag verteilt garantiert auch nochmal ein, zwei. Ja, safe, plus am Abend, wenn du Feierabend hast. So die Belohnungslinie und Sicher. das Mittagslinie Und das da, Zwischendurch-Ding. Digga, weißt du, wie geht das ins Geld, Alter? Ja, vor allem, wenn du dann irgendwann richtig gut brauchst, dann zahlst du jedes Mal so ein 100er, 120er für das Ja, Nasi. voll, Mann. Viel Spaß. Ausser du hast eine gute Connection. Oh, me down again. You see me down on the ground again. Weil diese scheiße Viech schießen die ganze Zeit dreckige Spikes. Ja, so. Okay, ich nehme Heroin. Nehmen Sie. Oh, scheiße. Nein, nein, nein. Jetzt erschieße nochmal. Und schon Knockout. Au. Nein, ich Heroin jetzt bitte nicht verarschen. Oh, hast du dich hochgeheroint? Hey, jetzt Gopferdammi. Ah, das ist der Heroin, logisch. Die schießt so übertrieben Spikes. So, jetzt Konzentration. Scheiße, schon zu weit die Spritze genommen. Ah, ich hasse das. So, Au. Nein. Hacken, aua. Nein, ey, wollt ihr mich verarschen? Mann. Hey, aber Brudi, So. ich Ja, kann jetzt dich mich ist schon jetzt auch probieren aufheilen, gell? Ich bin Nein, schnell in jetzt dem. ist fertig. Jetzt ist finito. Flüchten! Aua, hat mich doch getroffen, du Wichser. Du verdammter Hurensohn. Komm da hin, Brudi, einfach drauf hauen. Ich heile dich jetzt schnell rauf. Oh, Monaco, du meine dreckiges Stück Scheiße da. Ey. Achtung, er will wieder schiessen, Kreisli. Spams Kreisli, Brudi. Ja, aber ich bin so gut am draufhauen gsi. Nochmal Kreisli. Mit dem Damage. Ja, weißt du, wenn ich Kreisli drücke, das setzt bei mir so spät ein, da bin ich schon lang gefickt. Aber jetzt sollte ich wieder aufheilen, ich muss die extra schauen. Nein, warum aggro dieses Stück Scheiße? Ich mach das wieder. Nein, jetzt hat mir auch Ha! Hey, friss. Ja, ich hab gesagt, friss, also friss. Nein. Ja! Ja! Nein, ja, jetzt wird scheiße, Bruder, ich wieder. Also du bist schon da, aber die geht grad voll ab. So, ich bin wieder down. Okay, jetzt habe ich keine Geduld mehr. Ja, das sind seine scheiß Stacheln. Das sind wichtig. Nein, jetzt schon wieder, Alter. Töbe, Töbe, um was die hat Damage drücken. Ich schwöre. Warte, jetzt gucken. Wo? Heb doch mal, Brudi. Nein, Nein, alles was gut. mit der Pilz? Nein, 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 nicht heben, ran, ran, ran. Nein. Er hat ab, oder? Scheiße, ich hab drauf. Ah. Ich muss mich jetzt davor hochheilen, Bro. Ich habe keine Mach du, Tränke mehr. mach du. Okay, wie bei uns jetzt verrostet? Ja, zwei, mehr brauche ich nicht. Und der ist ruhig, so. Ja, ist schon gut, nimm du, Alter. Ja, weißt du, ich kann mich immer wieder im Kampf hochheilen. Das ist nur, ich brauche ein bisschen. Weil ich muss so versuchen ausweichen, sonst bin ich da zu langsam am draufhauen und dann kann ich nicht rechtzeitig ausweichen. Eben. Das gleiche wie mit der Axt, oder? Ah ja, Brudi, was ich dich noch will fragen, also was gefällt dir denn nicht bei Elder Scrolls? Ja, das ganze Gameplay und so, da finde ich den besser Neverwinter. Ganz ehrlich. Hä, wieso? Ja, weil das genau so, wie du so stehst und kämpfst, das habe ich nicht gern. Oh nein, ich bin tot und kann nicht aufstehen. Komm, Ja, Brudi. Ach so, ah, weil du Skill brauchst, das ist dir zu viel, ha? Scheiße. Was für Skill, ähm? Ja, nein, ich habe schon Skill, aber verstanden, das schon Ganze. verstanden. Nein, du brauchst überhaupt kein Skill. Das scheiß Gameplay passt mir nicht, das ist mir zu langsam. Und so zu einfach nur so komische Draufhau-Dinger und Also fertig. du So. brauchst Moves, die schon wie vorgegeben sind, dass du ein Game geil findest. Nein, nicht das. Es geht nicht darum, ob ich den Combo selber mache. Das ganze Kampfsystem, das die dort haben, wie es animiert ist, das gefällt mir nicht. Das ist so, habe ich nicht gern, das ist so ein bisschen WoW-like. Spiele ich nicht. Verstehst du, was ich meine? Du hast mich jetzt tiefst beleidigt. Hast du gerade Ja, ernsthaft Bruder. gesagt, dass das WoW-like ist? Das ist. Ja, Du das hast keine Ahnung, Kampfsystem, ja. Bruder, du hast keine Ahnung! Keine Egal, wie Ahnung! cool das aussieht, Kampfsystem habe ich nicht gern. Das ist so wie Skyrim und so, ich mag das nicht. Das ist das beste Kampfsystem, was es gibt. Ich finde das da beschissen. Was, Es ist mir zu nein, langsam. man muss doch alles können so machen, wie man will. Und da hat es halt so vorgegebene Moves, das finde ich scheiße. Das hast du dort nicht. Ja, das Das hast du in finde ich voll Neverwinter auch geil. nicht. Trotzdem ist das Kampfsystem viel schneller und ja, ich mag's mehr. Ich kann so Du spielen musst lieber, dich halt sogar easy. aufskillen, dass du schneller wirst. Nein, es nicht das. Allgemeines Kampfsystem. Ich habe mir so viele Gameplays von dem angeschaut. Glaub mir, Brudi, das ist kein Spiel für mich. Das will ich nicht lang spielen. Das ist so Metin und so das zu spielen nicht. Oh nein, wieso kann ich jetzt nicht hören? Sorry, Brudi. Aber, hä? Komm schon, komm schon, komm schon. Nein, ich bin tot. Das kann ich wie nicht akzeptieren. Ja, Bro, ist so. Das Spiel so spiele ich nicht. Don't like it. Also, alle anderen Begründungen auch irgendwie, zum Beispiel, dir gefällt einfach die Welt dort nicht, das könnte ich auch Nein, alles das eben gar nicht. akzeptieren, Das finde ich alles gut, das finde ich aber alles das schön. Ich schaue mit Kampfsystem, Liebe. das dort kannst du ja fast nichts auszusetzen haben. Brudi, doch, genau, ich schon. Ich schaue immer nur aufs Kampfsystem. Mir ist Grafik egal, Welt, so, Content, Endgame-Content, ein bisschen, aber gefällt mir nicht. Darum spiele ich auch nicht, wie heißt das? Sind das paar auf PS4 ein paar Dinge rausgekommen? Crossplays von der PC, weißt Aber bitte du? Auch. erklär mir mal, wie Gratis. findest du das zu langsam? Weil das geht ja gar nicht. Je nach Waffe hast du andere Geschwindigkeit. Ja, das habe ich schon gesehen. Aber mir gefällt das nicht so. Das Kampfsystem so für sich, weißt du, wie die Viecher agieren, so viele Leute, die dort draufgehen. Okay. Okay, hä? So mir langen so acht Leute dort drauf und langen. Gut, für das gehst du ja in der Gilde. Das ist ja kein Problem. Ah, du bist auf der Jagd, wir warten. Ich komme, ich komme. Also, warte. Wie heißt das Elder Scrolls genau? Vielleicht kann ich auch was Falsches jetzt angeschaut. Ja, Nein, nein, Brudi. es gibt ja nur eins Elder Scrolls Online. Es heißt einfach Ah, Elder eben, das Scrolls Online. Online. Ja, da Ja, hast du schon mal, das das habe ich Richtige im angeschaut. Kopf. Mal. Nein, das gefällt mir nicht. Ich finde es zwar geil, wie der Charakter und alles gestalten kannst und die Welt sieht nice aus, aber ja. Wir lassen uns nicht mehr von dem täuschen. Das ist dann wie Monster Hunter World. Sieht alles sehr schön aus, aber ja. Also meinst du jetzt, weil da in den Videoclips immer wieder siehst, wie es so rauszoomt und dann so die langsamen Schläge auf die Viecher, oder was meinst Nein, alles in allem einfach. Ich habe, weißt, mir mehrere so Gameplays angeschaut von den verschiedenen Klassen, wie kannst du skillen, weißt, von den also Rassen so gesagt noch und was für Waffen es gibt, das sind so die Meta-Waffen, weißt, so alles so ein bisschen angeschaut. Gefällt mir nicht. Gibt auch nichts, wo ich dort gesehen, ja, will ich spielen. Weißt du, wie ich meine? So, ja, Nein. auf das hätte ich Bock so. Nope. Also ja, ich weiß, wie du meinst, aber Also doch, ich ich würde kann es gerne mir als nicht Panther vorstellen. rumlaufen oder Geopard, aber that's it. Und du meinst Khajiit, die sind auch sehr schnell. I don't know. Ja. I know, I know. Ist ja normal, Und ich zum weiß ja Beispiel auch da nur. die Echsenviecher, die können unter Wasser atmen. Und Orks sind zum Beispiel so gut wie immun gegen Zauber und machen dafür brutalen Schaden. Können aber selber auch nicht so starke Zauber wirken, außer du machst jetzt aus irgendeinem mir unerfindlichen Grund eins auf Orc Mage. Das, Ist ja. aber wack, sorry, das ist so wasted. Ausser du hast einfach gerade Fun dran, aber. Ja, voll. Also ich habe das als kleines Kind mal gemacht, einfach weil ich gerade Bock darauf gehabt habe, aber das bringt's halt einfach nicht, weil deine Stats sind halt einfach niedriger als sonst bei voll aufgelevelten Mages. Ja, Also ich du kann es mir kannst dem richtig so geben, wie vorstellen. Du du bist so willst. Max Level, aber bist eigentlich so wie ein guter Mage Level 50. So die Hälfte Genau, so. in dem Stil. Ja. Ja, ich Also kenne. da nimmst du besser irgendwie einen Dunkelelf so. Dort bist du ein starker Magier, wenn du wirklich alles aufgeskillt hast, bist du dort unbesiegbar fast. Und sonst da noch, ja eben, Elfen eignet Oh sich halt nein. auch als Waldläufer und so, weißt du, Brudi, mit Dolchen und kannst schnell. zurück zum Hauptmenü gehen? Das Okay. machen wir nicht zu zweit. Das habe ich keinen Bock. Ein Licht Ja, Damage jetzt Ding, wo ladet es bei irgendwie mir schon erst einmal. Okay. Dann ich lade dich gerade nochmal ein. Ja. Was ist los? Wir haben da gerade böse auf die Fresse bekommen und jetzt so. Ah, dieses Spiel will nicht mitspielen Ah, mit uns. der wär's gsi. Okay. Ja, weißt du, Stufe 16. Ich habe keine gute Lichtwaffe, nichts, das ist kacke. Muss die noch aufziehen. Musst eben noch spezifisch go Viecher farmen, aber das ist mir momentan einfach noch zu unnötig, da ich so viele Branddinger und den ganzen Scheiß brauche. Weißt du, was ich meine? Mhm. Ja, Pröstli. Dankeschön. Ja gut, aber ja, wenn du mich halt eiskalt im Stich lässt mit Elder Scrolls Online, dann spiele ich's halt allein. Alles gut, alles gut. Ja, Ja, nein, Brudi, ist schon mach gut, Scheiß ist auf schon gut. das. Oh, ich bin resistent auf meine Tochter, Ich Alter, bin die jetzt seit meiner. so ein Armer. Niemand will mit mir spielen. Ach, Ja, ich weiß schon, du armer Huschli. genau. Aber nicht Huscheli, sondern Hoshi. Ah, da, so heisst die Spiel. Terra zum Beispiel spiele ich auch nicht. Obwohl, glaub, Terra ist noch nice. Einen habe ich gar nicht gern, wo der rausgekommen ist. Hau Müssen wir mal mal schauen. Einladung raus. Terra. Hab ich doch schon. Ist das Ja. ne, ist das nicht da das, was so ähnlich ist wie Minecraft irgendwie? Einfach, Nein, wo du nein, so das durch nicht Höhlen Terra und durchbaust. noch etwas mit F und Neverwinter. Das sind alles so Games, Ah wo ja, doch, stimmt. eigentlich auf dem Terra ist ja PC da. schon lang Ja, sind. voll. Von dem habe ich ja auch schon mal einen Stream gemacht. Stimmt. Ja, So voll. Games machst du jetzt nicht, gell? Nein, Eben, das ist mehr meine. das verstehe ich gar nicht. Ich habe das so nicht gern. Weißt du, das ist auch das Einzige, was mich an Dauntless stört. Was? Ja, eben, dass man da halt nicht zum Beispiel so, eben das Kampfsystem. Ich kann das halt lieben, wenn ich so, weißt, kann so fighten, wie ich das gern han. Und nicht irgendwie muss warten, bis das geladen ist, dann warten, bis das geladen ist, dann kann ich das Ah, du hast, ja, einsetzen aber und so Brudi, das weiter. ist halt so. Musst halt ein bisschen können alles mit einbeziehen. Das macht's ja Und gerade auch das mit der spannend. Axt, Digga, ich will können so, gut, jetzt mal, jetzt hauen wir da ein paar Skillpunkte rein und dann bin ich einfach abgefuckt schneller und dann haben wir das Problem gelöst. So, Ja, du das, willst es auf die einfache Variante. Du willst nicht mehr so ausweichen, das sammeln und 50% Leben, da, da, da. Ja, aber genau. das ist halt, ich habe lieber so Spiel, wo du auch etwas musst dafür machen, damit's und nicht einfach nur draufhauen, bum, bum. So God of War und so, Alter, ich spiel's nicht mehr. Obwohl ich gerne mal noch das God of War durchgezockt hätte, da wo du hast. Ja. Aber ich habe das früher so gespielt und mittlerweile, ich habe keine Lust mehr auf so. Seit ich DC Universe angefangen habe, dort zu spielen, spiele ich nicht mehr so, nur noch so Zeug, eben gruppenbasierend. Das ist mir auch schon, weißt, in Neverwinter oder DC Universe brauchst du einen Healer, DD, Tank, ich will so Zeug, weißt. Naja. Gruppe muss miteinander und geskillt sein und dann merkst du einfach, entweder sind alle gut und du kommst schnell durch oder es sind einfach alle scheiße und wir haben die Arschkarte gezogen. Ja, eben, das ist halt gerade bei Elder Scrolls etwas ganz anderes. Dort ist so, wenn du wirklich dich genug aufgelevelt hast, starke Rüstung, starke Waffen, dann bist du Babo, dann kannst du die anderen einfach mitziehen und selber dort durchrennen. Dann langt es eigentlich, wenn einen dabei hast, der wirklich etwas drauf hat. Ja, aber ich will eben Endgame-Content spielen, weißt du? Muss so sehen. Endgame-Content? Wenn ich weiß, dass ich ein Viech alleine schaffe und es ist Endgame, also weißt, Schlussding, und ich schaffe das allein und kann weiß ich wie viel mitziehen, dann sorry, dann gehe ich ja dort rein und das Teil ist in 2 Minuten tot, wenn ich damit gut gehe. Das ist so langweilig, weißt du? Ja, aber weißt du, für das hat es dann ja die Viecher, die stärker sind. Ja, das meine ich eben mit Endgame. Das stärkste Viech, weißt du, wie die Ach beiden? so, ja gut, das bringst du bei Skyrim nicht einfach so an. Dort müsstest du modden für das. Ja, Weil nein, nein, so nein. hoch Und eben, wenn aufleveln du kannst Modder du dich auch kannst, nicht. spiele ich eh nicht. Das ist damit wie bei Diablo. Ja Da bin ich gut, so bei Elder enttäuscht. Scrolls Online kannst du, soviel ich weiß, nicht modden. Bei Ja, ist so Skyrim wie bei an sich GTA. schon. Ja. Aber Skyrim, das ist halt mittlerweile auch schon recht alt und ich modde ja zum Beispiel in Skyrim auch ab und zu. Einfach halt, weil du kannst so geiles Zeug dort reinhauen. Ich habe letztes Jahr zum Beispiel mal Hogwarts angeschaut in Skyrim. Ja, ich weiß, da bin ich dabei gewesen, das hast du mir Voll. gezeigt, oder wie? Und das, so Zeug finde ich halt hure Oh, geil am Scheiße. Mods, weißt? Oder ich habe mir Ich auch bin einen Mod falsch gelaufen. runtergeladen, dass ich halt wirklich komplett alles, was ich finde, kann ich mitnehmen. Ich muss nicht auf Gewicht schauen und so. Ich bin nie überlastet. So einen Ja, aber Mod so habe ich Zeug mir auch kann ich eben runtergeladen. nicht gern. Aber so Zeug kann ich dann eben nicht Ah, gern. in Skyrim Weil's, würdest du das verstehen, glaub mir, weil dort geht's nicht darum, dass du irgendwie dich musst aufleveln, um das alles können mitnehmen, weil irgendwann hast du dort eine Maxgröße erreicht und dann, wenn du überlastet bist, dann bist du einfach so scheiß langsam, dass du wieder musst Sachen aus deinem Inventar rausrühren, und das ist amig auch mit den Missionen drin und das Zeug brauchst du amig. Du willst das nicht Ja, jetzt wegrühren und du verstehe ich, hast was keinen du Bock, meinst. alles nochmal zurücklatschen, nur weil du dort etwas hast müssen rausrühren, was du eigentlich noch brauchst. Weil es Ja, und verschwindet nachher nicht, wieder wenn du das es in einer Kochen. Höhle wegrührst, aber eben, du musst halt zurückgehen und es dann wieder holen. Und auf so Sachen habe ich gar keinen Bock, darum hau ich mir lieber so einen Mod rein, Alter. Ja, eben, wie du sagst, so verstehst du es, oder? Es hat Ja. nichts irgendwie mit Game-Verbesserung zu tun oder so, es ist halt einfach, es macht es weniger nervig. Ja, das macht's einfacher, klar. Gut, also was ich mir jetzt einfach mal so zum Schauen, weißt, wie das denn so ist, mal reingehauen habe, ist der Mod, dass ich wirklich komplett bei allem, was man kann skillen, auf 100% geskillt habe. Das sind genau so Sachen, die ich ja sonst eigentlich eben nicht würde runterladen, weil da ist mir das Game nachher einfach zu langweilig. Aber wenn man so 10, 20 Minuten einfach so übelst komplett alles aufgeskillt rumrennen und einfach alles one-hitten, was ich gesehen habe, das war lustig gewesen. Aber nach Das 20 stimmt. Minuten ist mir ja schon wieder langweilig geworden. Ja, das ist normal, hast ja nichts zu tun. Ja, voll. Darum sage ich Endgame-Content, ich brauche das. Immer wieder neues Zeug, sonst gehe ich wieder. Gut, das habe ich noch nicht probiert, wie das gewesen wäre, wenn ich dort gegen den Enddrachen gekämpft hätte. Das wäre sicher noch witzig geworden, weil das ist ein brutales Viech, Alter. Aber ich denke, alles komplett 100% aufgeskillt, den hätte ich glaube ich auch schnell gehabt. Ausser der skillt mit, das weiß ich nicht. Weil soviel ich weiß, ist bei Skyrim der Alduin einfach immer schwer. Für was ist immer schwer? Der Alduin, der Endgegner. Okay. Ist so ein uralter Drache. Und der kann reden. Okay, nice. Voll. Dann gibt's da erstmal ein bisschen verbale Anfickerei und dann gibt es ein bisschen körperliche Anfickerei. Und dann geht einer von beiden tot um, entweder du oder er. Okay. Ich hab volle scheiß fucking Feuerwaffe dabei. Ich habe Eiswaffe. Sehr schön, das ist gut für dich, Brudi. Danke. Du bist böse am Verkacken. Er ist auch klar, okay. Einmal heilen. Das können Sie haben. Ah, was ich jetzt dann einmal muss schauen, ist, ob ich Dings kann streamen. Wie heißt das? Bioshock, ob das geht. Weil ich habe eben eigentlich im Kopf gehabt, dass das nicht geht, aber ich habe Bock, wieder mal ein bisschen Bioshock spielen. Ich weiß nur, was Bioshock ist, Bro. Da Was mit passiert? Big Daddy, Lil Sis und so, in der Unterwasserwelt. You know, you know. Oh, meine Frau, was machst du? Au. Au. Was ein Hurenschlamp, Alter. Was ein Hurenschlamp. Nicht stampfeln da. Nicht stampfeln. Das haben wir nicht gern. So. Hey, jetzt bleib mal stehen. Da nicht mehr hindern, Mann. Nuttenkind. So, Me down again. Ich komme, You see Brudi. me laying on the ground again. Sorry, Bro, das geht nur so fucking lang, weil ich einfach einen Feuerhammer dabei habe. Ich bin halb über. Alles Es ist so easy, alles Zahlen. easy. Nein, Mann, das ist gar nicht lustig. Ich habe ihnen gesagt, es ist lustig, ich habe gesagt, es ist easy. Lass mir zu. Immer Oh, die huren jetzt chill Ausländer doch mal, du verstehen einfach kein verdammter Deutsch. Scheißdreck. Nein, nein, Feuer. Los, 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 los. Ah, geil. So, jetzt ich komme Jetzt macht er wieder den "You spin me right round, baby, right round, like a record, baby, right round, round, round." Obwohl, jetzt steht er ganz lieb da, das ist cool. Ja, das ist nice, das ist das Beste. Ausser der Shit da jetzt. Danke. So. Habe eine von diesen Kugeln erwischt. Yay. Danke für die Kugel, Mr. Monster. Dankeschön. Aber ich bräuchte noch eine. Wäre nett. Danke, Mr. Monster. Hinter mir hat's noch mehr. Ja. Aber weißt du, dieser Mr. Monster schenkt mir immer wieder Kugeln. Dieser nett. Cerebro, aha. Was? Cerebro? Ist er agro. Aha. Jetzt habe ich bald in die Ballis mitgenommen, sorry. Dankeschön. Oh, okay. Ja gut. Geschafft. Voll. Philipp. Haben wir diese Gott. You spin me right round, baby, right round. Coffee, boah, erstmal noch Coffee. Es ist wieder, heute wird's wieder übertrieben warm, Mann. Ja, voll. Bist du schon in der Stadt? Ja, du bist in der Stadt. Ja, ich Oh bin hier, je, ich bin heroisch hier. Stadt denn. Wo bleibt eigentlich unser Pangar? Was soll die Scheiße? Ich bin Gür. Oh, ich stehe auch da in der huere Waffen- und Fleischhaufen. So. Days like this remind me of Ostia. Was brauche ich da noch alles? Nice, geht weiter. Sehr schön. Ah ja, für den Hunger brauche ich dann noch eine elementare Wutplatte. Da habe ich jetzt ein bisschen etwas eingesammelt. Und dann brauche ich noch eine Shroudfeder und vier verdrehte Schattensporen. Okay, das Ja, ist wenn ja du gar nicht mehr Schraub so wieder viel. willst machen, Ja, Rudi, dann. ich hasse das Viech zwar auch, aber jetzt weiss ich ja, was ich letztes Mal blöderweise ein bisschen falsch gemacht habe. Schlimm ist einfach sein Schattensporn, das sind seine Hinterbeine. Die brauche ich aber auch noch. Und Tail und Schnabel, um das Teil aufzupushen. Darum habe ich meinen den Hangar auch nicht aufgemacht. Ich habe einfach gefunden, oh, du fickst mich so ab. Ich habe 3 Tage gebraucht, nur für die Schattensporn, Alter. 3 Abend, 3 Tage, wirklich. 4, 5 Stunden fahren. Und probieren und machen und tun. Es war nicht mehr lustig gewesen. Das tönt aber hure lustig. Ja, Brudi. Fürs Zuschauen vielleicht, aber nicht, wenn du es selber musst machen. Oh, Valomir, das wird nice. Brudi, machst du mir einen Gefallen? Gehst du auf sein Tail? Ja, sicher. Weil ich kann nur den Teil Damage geben, aber nicht Ciao machen. Ausser das Alles Teil klar, kann ja, man dann nicht. behalte ich meine Axt. Ich habe jetzt gerade wollen wechseln, aber dann lassen wir's. Hättest du auch können. Alles gut. Mit der Axt kann ich ja gut Sachen abhacken. Ich weiss aber nicht, ob der Seite brechbar ist als Ding oder trennbar. Weil der Murat hat mir gesagt, ein paar Teile kann ich mit Hammer brechen, einfach weil es nur brechen und nicht abgehen in dem Sinn, weißt du. Ey, wo ist jetzt meine Ja, Kugel da hin? wie bei dem Karaspacken, ne? Mhm. Okay. So, jetzt hoffe ich mal, der ist gerade da oben. Hoffen wir die Beste. Nochmal, es tönt schon so. Ich fühle es. Ja, perfekt. Oh nein! Ciao. Alter! Wie behindert muss man sein? Das ist ja jetzt voll traurig. Ich komme, Bro. Ja. So, jetzt muss ich erst mal hinter ihn kommen. Aua. Das ist schwerer, als es tönt. Das sind Teil ist ja völlig sicher. Wenn sie dabei sind, da ich komme, das ist ja richtig nice. Los! So, landen. Oh shit, Digga, jetzt kickt er mich natürlich runter. hebt er seinen Ey, Schwanz ey, über den Abgrund. Ey, er hat mich einfach runtergekickt, ich gehe noch über. Genau beim Landen explodiert irgendein Körperteil. Ich komme. Oh, Versuch Nummer nein! 3. Hat er dich auch runtergekickt? Nein, ich bin abgerutscht. Okay. Kommt das Gleiche. Ja, Dreimal geflogen. Also. Valomir hat gerade uns gezeigt, er ist Chavo. Wo landest du, Pitch? Ja. Geben wir dir mal eine Knockout. Au, au. Ja, und jetzt hebt er seinen Schwanz natürlich in Felsen Ist egal, rein. Brudi, gib ihm einfach glaub Damage, weil das ist die 16er schon gut. Nee, ich komme mit dem Trotz. Oh, nice. Unverwundbarkeit, gib mir. Hallo? Ich glaub, der wird jetzt auch hoch. Au. Bin ich drin geblieben? Nein. Aua. Aua. Scheiße. Bredja! Ich kann dich heben. Warte, warte. Oh, danke schön, Bredja. Ich komme da gerade immer wieder rechts. Au, du Nutterschwanze. Nein. Jetzt. Alter, das Viech, ich schwöre, das ist genau so eine Schwanzfrau, Mann. Du checkst da die Frau mit Penis, ja, das ist so eine. Du sagst es. Ja. Schlimm. Scheißen. Böse Laser, ey. Böse Laser. Komm ich grad, Brudi. Ja. Ich hätte sonst auch ein bisschen Heroin. Ja, nimm, nimm, nimm. Allah. Hallo? Wieso? Hallo, ich hätte gern... Gib mir meine Axt wieder! Oh, du hast den Bug, ja. Viel Spaß. Nein! Den würde ich gar noch nicht probieren, bis die gefixt haben, weil ab und zu kommt sie mit Rücken, dann kannst du schön warten. Oh, yes, ich habe meine Axt. Ja, ich sehe nicht, was soll die Scheiße jetzt? Okay, ja, ist gut. Ich tue nachher wieder wechseln. Ich hab gedacht, ich probiere es jetzt nochmal, aber... Naja. Nein. Ja, die ist irgendwie, die kommt nicht immer zurück. Daher. Ich komme. Jetzt lass mich mal da hin. Ah, der hat komplett. Dankeschön. Wo kommt er aber? Au, au, au. Sag mir, du bist dort unten. Ja, Laser gesehen, Scotty Beam, wieder runtergehen, am Anfang. Scotty, beam me up before you go, go. Weil mich zurücklassen ist ein No-No. Ja, also wir jetzt wo? Jetzt zurück. Ah, okay. Oh, meine lieben Kinder, was Dragus da mit diesem Vieh tut, ist genau das, was die Bienchen mit den Blümchen tun. Ja, er ist selber schuld, man, Drecksvieh. Ich schwöre. Scheiß Teil mitbrechen lassen, also geben wir nicht. Alter, Bruder, schau dir an, wie er mich mobbt, Alter. Siehst, schon wieder down, Brudi. Nein, ey, du musst mich rächen. Ups. Der scheiß Käfer, ey. Ey, du Kackkäfer, wenn du wüsstest, wie viel von deinen Verwandten ich schon umgebracht habe, real life. Du scheiß Teil mitbrechen da, Mann. Und dich könnte ich auch umbringen, Mann. Ganz einfach, Alter. Ich müsste nur mal an den Server rankommen, wo du drauf gespeichert bist. Dann könnte ich dich einfach löschen. Spaß. Probieren wir mal. Komm schon, komm schon, komm schon. Wow. Ja, ich chill eben eigentlich nur, ich habe nur kurz gewartet wegen diesen Lasern, die überall gewesen sind, weißt du. Hast schon noch Spritzen, ne? Ach du Scheiße, wo bist du denn? Aber das Problem ist eben, der Axtwurf macht gut Schaden. Der Ah. macht wirklich gut Ja, Schaden. der macht pervers Schaden. Darum brauchen die alle gerne. Mich nervt nur, dass er buggy ist, gell? Yep. Ich hab einen So. Kommentar bekommen. Also, schau, ich habe herausgefunden, was das Problem ist. Wenn ich direkt vor dem Viech stand, dann kommt meine Axt lang nicht zurück. Wenn ich ein bisschen weiter weg bin, dann kommt sie zurück. So, sobald das Ding jetzt dann wieder bei mir ist, zeige ich es dir dann. So, ist wieder da. Okay. Jetzt müssen wir schnell laden. Aua. Au. Böses Vieh. Ist geladen? Ja, Mann. So. Ah nein, schau, jetzt bin ich auch schon wieder zu nah gewesen, Mann. Dragon Ball Scheiße. TV. Hi Dragon Ball TV. Alter. Weißt du, von weitem ist es gegangen, aber von näherem, kannst du vergessen. Bleibt immer stecken im Boden. Ja, darum mache ich nicht gerne. Ich habe lieber die, die so vorne zwirbelt. Und dann kannst du mit R1 drücken und dann kannst du noch draufhauen. Weil in dieser Ja, Zeit voll. bist du noch unverwundbar, kannst Combo verlängern, finde ich, was du machst. Ja, vor allem mit dem, wenn du dort dann nochmal auf R1 drückst, machst du doch auch wirklich heftig Schaden. Ja, dort machst du halt dann den Damage, nicht beim Zwirbler. Aber mir geht's halt alles in allem kombomäßig, finde ich den geiler. Weißt du, Voll. zum aneinander hängen und so. Und da er den Bug nicht mehr hat, dass das Teil wie um dich herum Beyblade macht, scheiß drauf. Weißt du, kannst du es wieder brauchen. Vorher anschießt, kann beide total verbuggt. Ja. Heroisch. So, weißt du, also, aber du hast recht, Brudi. Kann man ja extra meine Axt aufgezogen, ein bisschen spielen easy. Wo ist? Ja, Sigi Jung. This remind me of Ostia. What's up, Slayer? So, Ah, geht schon los. okay. Keine Zeit für Warten. Aha. So. Ja, und um meine Rüstung jetzt weiter raufballern, muss ich jetzt erstmal einfach ganz, ganz viel Behemoths platt machen, dass sie in der Meisterschaft aufsteigt. Genau. Ja, das musst du. Darum einfach Patrouillen machen. Du kriegst von allen. Oh, nice. Geht, Ja, jetzt soll ich Hammer nehmen oder Axt bleiben. Wir brauchen das ja, die Splitter kriegen wir ja auch so. Ich hau mir mal auf der einen Seite einen Kopfhörer rein und schau mal schnell nach, was das Jahr alles noch so für geile Games rauskommen. Weil auf eins freue ich mich noch extrem, aber ich weiß jetzt nicht mehr genau, wie das heißt. Das ist irgend so ein Open World Horror Game von Russland. Keine Ahnung, spielt irgendwie in der Zukunft mit Robotern und so. Ja, ich hab's glaub gesehen, mit Drohnen kannst jeden rekrutieren, bla bla bla. Also Drohnen hat es auf jeden Fall, aber von wegen Rekrutieren weiß ich jetzt gar nicht. Okay, dann ist vielleicht doch etwas anderes. Auf jeden Fall, ich muss schnell pissen, aber ich mach schon bereit. Und Komm ich muss grad. da noch schnell Waffen wechseln. Was macht da Brandwaffe? Habe ich doch eine, oder? So, wie sieht das aus? Oh, die ist aber ein bisschen sehr, sehr schwach. Ha? Ja, gut. Also. Wieder über Irish Blätter vorne noch besser. Das ist ja richtig nice. Oh shit, falscher Trankgebiet, egal. So, kommen Sie. Sie großes Stück Scheiße, ich weiß Digga, nicht mehr, wunderschön. Das Erste, wo kommt, wo man jetzt da gerade Vorschau gesehen hat, hat schon mal gut ausgesehen. Das Zweite sieht gut aus. Nice. So kurz Vorschau. Cool. Ja, es sieht so aus, als würde noch nice Shit rauskommen. Ja, aber Apex kennen wir ja. Das ist jetzt also nichts Neues. Oh shit. Nein. Ah shit, ich habe vergessen, das Ding zu wechseln wieder. Ja, das ist scheiße, Bro. Ja, obwohl. Was? Ich bin schon down. Wie Ich glaube, das? ja, das ist ein heroischer, der ist höher. Nein, jetzt hat er mich auch gekillt. Wow, ich nehme Heroin. Ich heile dich auf. Achtung, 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 geh weg, Ich schaff das, ich schaff das, ich schaff das, ich schaff das, ich schaff das. Mein Heroik, Bruder, ich hab mein Heroik, alles gut. Wieder Film am Schieben, gut. Aua. Ja. Yes! Ich hab's doch gewechselt. Ah nein, das ist einfach, weil ich die Waffe gewechselt habe. Geil. Ja, jede Waffe. Muss. Ah, es kommen einfach neue Sachen für Apex raus. Okay. Wie? Nee, ne? Nee, ne? Es kommt ein neues Wolfenstein. Nein. Was? Oh, Entschuldigung, Entschuldigung, ich bin gerade leicht fasziniert gewesen. Nein, ich muss es haben. Ich muss Wolfenstein Youngblood haben. Ich muss das einfach haben. Das sieht. So, jetzt konzentrier Rise dich bitte, together! Brudi. Yes! Brudi, Das heisst- konzentrier dich. Das geht nicht, Bro. Also, meine lieben Zuschauer, das heißt, es wird bald einmal, sobald das Spiel dann draussen ist, wird Wolfenstein Youngblood von mir und dem Timmy zusammenkommen, weil ich habe jetzt da gerade gelesen, Rise Together. Das heißt, wir spielen die Scheiße natürlich zusammen. So, ganz geil, Alter. Ich bin begeistert und tot. Wo? Da. Bitte, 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 nein. Ich auch tot. So. Juli! Nächsten Monat kommt das raus, Bro. Nein, ey, Brudi, steh bitte selber auf. Okay. Digga, das kommt nächsten Monat. Geil. Aua. Komm schon, komm schon, komm schon. Nein, der killt mich jetzt, oder? Ey. Es geht doch einfach nicht, Mann. Achtung. Dankeschön. Aber das Ausweichen mit dieser Waffe und Hit ist so geil gemacht. Okay, Sea of Solitude sieht auch crank aus. Rudi, lässt du mich das da selber machen? Nein, keine Angst. Nein, ich bin nein, da, nein, ich bin genau. da. Ich habe kein Tränk mehr. Ich schon. So. Jetzt aber ja gerade nicht mehr. Wenn der so weitermacht. So, komm, gib mir noch einen Schildtrank. Jetzt. Nein! Das hat ihm nicht wehgetan. Ich kann ihn runtergehauen. Okay. Wow! Ich Jetzt bin ich schon wieder tot, Alter. Aha, hä? Achso. Wow! Wow! Zieht so viel Leben gerade ab. Ich schwöre, Alter. Ich nehme mal kurz einen fucking Live-Trank. Und ich will mitteilen. Hey, ich komm nur ein bisschen in die Nähe, bin ich direkt tot. Ja, mir geht's gerade auch so. Ja, weißt du, ist auch in der Prozent schon relativ oben. So, komm schon, komm schon, komm schon. Nein, nein, nein. Oh, du bist doch ein Huren. Bitte, bitte, bitte. Der Nein, killt mich doch jetzt. Ja, Brudi, ich kann nicht. Ich ich muss habe noch mich da jetzt Spritze, zuerst aber mal schon das war die heilen. letzte gewesen, gell? Okay. Ey, das ist doch zum Davonlaufen mit dem, wie du mich gerade fickt. So. Nein. Ah! Na. What the fuck? Komm jetzt, was machst du? Rollo oder nicht? Was gewusst. Los, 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 los. So nervig, Mann. So nervig. Ey. Wow. Wow. Was soll die Alter. Scheiße? Schau extra noch, gibt er dir mit seinem scheiß Tail ein. Jetzt soll er Hammer bleiben, ohne Scheiß. Ich bin schon wieder down. Ah, come on, ey, ich hab echt keinen Bock mehr auf das Viech, Alter. Komm mal grad wieder, aber vielleicht schaffe ich dann noch grad. Oder auch nicht, weil ich die Waffe wie die aimt und das Aimen von dem Viech grad. So. Los, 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 los. Nein, er kommt, er kommt, er kommt. Knapp. Ich wieder wollen ficken. Los, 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 los. Bevor nicht mehr geht. Ah, jetzt hat er mich gefickt. Scheiße. Endlich Knockout. Ja, und ich hau daneben. Mhm. Agro. Schön für dich, bist Agro. Ich sehe ihn feuchten. Irgendwas ist gebrochen, sehr nice, Brudi. Und ich bin wieder down. Yay, das Ich kann ihn nicht mehr war's. heben, das Ja, ist ich weiß scheiße. nicht, ich kann nicht mehr aufstehen. Ja, aber er wird ja wahrscheinlich noch flüchten. Und dann kann ich dich wieder heben. Ah, bin... Nein. Ich weiß jetzt nicht, wie viel Spritze ich noch habe, aber ja. Jetzt ist auch da. Und tot, oder? Ah. That's it, Brudi, sorry. Vielleicht ein Schon bisschen gut. Schreckensdinger machen, wenn's okay ist, Brud. Ja. Okay, danke schön. Komm mal grad wieder, Brudi, Frau ist heimgekommen. Ja. Ja, ups, sorry, ich sollte ja vielleicht auch mal noch zurück in die Stadt haben. So, mal schauen, ob mein Wasser jetzt schon kalt ist. Ich bin gerade wieder da. So, bin wieder da. Gut, noch schnell müssen schauen, ob ich nicht auf stumm geschaltet bin. Bong Time, genau. It's Bong Time. Dragos, ich habe dich gerade kurz in Unterhose gesehen. Das hat nicht gut ausgesehen. Oh geil, im Skagen. Nice shit, nice shit. Also, dann schauen wir da aber schnell in die Ausrüstung rein. Vielleicht habe ich ja auch irgendwie noch eine Schockwaffe. Nö, nö. Jep, die da sind Schock. Okay. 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 Gut. Und, genau. Was ich noch will haben, ist da diese hier, warum nicht? Diese hier. So, sorry Brudi für Warte, bin da. Keine Problem, keine Problem. Oh nein, ich habe Angst genommen. Jetzt wär so nice mit Hammer. Es würde man Ping-Pong spielen mit dem. Also gut, ich habe jetzt da die auch Sichelklingen. Ah, Kettenklingen. Ja, voll, genau. Ja. So, einen Moment, ich muss meine Mischung kurz neu mischen. Machen Sie, ich gebe ihm schon mal. Jo. Oder ich probiere, ja. Wir probieren. Denn wir probieren auf allen Vieren. Nein, warte mal. Brudi, was genau bist du da am Singen? Sprechen Sie für sich selber, bitte. Okay, ja gut, dann spreche ich für mich. Ich Das Feeling denke, ist super. Dragus probiert auf allen Vieren. Brudi. Mache nicht komisch mit mir. Okay. Wo ist das? Steht's tatsächlich dort unten beim Wasser, oder? Da oder da unten? Yes. Dragus, Dragus, was für Ja, Zeit Brudi. haben wir? I don't know, bro. Ah, Bong Ja, time. Mann. Dass er da kommt. Da, bitte bist du richtiger Ort? Bist du diese? Ja, bist du diese. Alter, ich habe meinen Ventilator so hart eingestellt, dass er sogar mein Sturmführzeug auspustet. Okay, Und ich gut, schwitze gut. immer noch. Aber ich Oh habe jetzt mal nein, meine shit. Zimmertür ein bisschen offen gelassen. Vielleicht hilft das jetzt besser beim Durchlüften. Steh auf. Äh, Flair bitte, wenn du kannst. Mach. Ah, was ich jetzt an Damage verloren habe, Brudi. Danke. Hm. Ja, Rappen, ich muss echt noch üben mit dem Teil. Ja, ich muss mit denen da eben auch noch viel, viel üben, Alter. Ich komme mit denen da gar nicht klar. Ich weiß nicht, was die können und so. Ich hau jetzt einfach mal drauf. Au. Ups. Mhm. Ups. Aua. Ah, das hat ihm weh da. Schon getting fucking knocked out. Hm. Au. Thank you. Wö. Perfekt, Brudi, du hast irgendwas vergessen, ich glaub, Schock oder so. Nice. Aua. Achtung, er macht, glaub ich, einen Dreher. Jo. Scheiße, zu spät. Steh auf, steh auf, Ja. steh auf, steh auf, los, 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 los. Hab ihn verwischt, so. Wo bist du, da bist du. Au. Scheiße. Jetzt macht er diese Scheiße weg, ne? Los da, das heißt, weiter, weiter durchscheppern. Irgendwie machst du den Scheiß fucking nicht aus. Das ist schwierig. Das wird's eh nicht gut. Anverwischt. Sehr schön. Aua. Ah, er macht ein bisschen Dreher. Achtung. Ja. Also, ach, Nein. lieber, Scheiße. lieber. Annen. Ah, du Geil. bist schon dran. Aber mich hat er auch erwischt, nicht so schlimm. Auf jeden Fall haben wir Ah, noch wie eine lange ich jetzt Waffe. ja knockt gsi bin, Alter. Ja, das ist bei dem leider so. Mit dem Hammer wäre es besser, aber naja, sorry. Ist er abgehauen, diese kleine Holz. Tja. Langt. Los, er wird dort oben sein wahrscheinlich. Nein, da unten. Doch, da ist er. Okay, komm her. Er macht glaub wieder den Dreher. Achtung beim Kommen. Kannst kommen. Oh nein! Scheiße! Komm her, glaub. Ausdauer kann wie mies. Warte, ich stehe auf, ich stehe auf. Diese Fehler. Hä? Ah, ja, komm her. Ups. Gemacht. Zweimal. Du Wichs vergessen, du. Ah, das eh, weißt du, wenn ich mir überlege mit dem Hammer, ist das so einfach. Mit der Axt, die ja eigentlich mehr Damage macht. Au. Gib ihm. Rolle. Achtung. Und da, ne? Hm. Nein. Zu früh. Ey, aber ich stelle mich gerade an. Okay. Achtung, er macht seinen Dreh Ja, grad wieder. scheiße. Nein, er macht nicht. Ah. Du musst einfach immer nur schauen, er greift jetzt einmal dich an von irgendeiner Seite, einmal mich. Mhm. Je nachdem, wie das Teil du angreifst und sie treffen so komisch um. Wow. Davor ist was gebrochen. Mit dem Argstein. Ja. Ha, Mike, was geht? Ich hab Ferien. Alles gut bei dir? Deswegen. Oh, Ferien. Steinherzsplitter, episch, schön. Bisch mit dem Remo dran? Hola. Oh, sind wir wieder in Down-Syndromless. So, also, und ich gehe da mal schauen, was wir jetzt da. Ob wir schon irgendwas können upgraden oder nicht. Oder, was ist da los? Also das eh nicht. So, Brudi, machen wir nochmal eine. Ja, eh? Ich bisschen üben mit dieser Waffe. Weil wir stellen uns an wie größte Idiotli vom so größte From the Idiot planet vom oder from the Ja, Mann. earth oder. Nein, wirklich, also, sorry. Bisschen üben. Aber die Waffe, ich merke, die ist, dass die Axt fett usturlastig, also. Vielleicht wir machen noch ein Bild mit Adrenalin. Adrenalin, Alin, Alin. Das ist, wenn du Ausdauer verbrauchst, tust du den Damage stärken. Also wenn der Schlag auch Ausdauer verbraucht, nicht einfach Rollen oder so. Und der Hand von Ausdauer, die du verbraucht hast, macht der Schlag dann mehr Damage, weißt du? Und die Frage ist, wie hoch ist der prozentuale Bug? Ich würde gerne mal wissen, was ist die Max-Ausdauer, die man in dem Game kann haben. Weil es ist pro 10 Punkte, ist glaub ich, das Maximum 1,2%. Und dann ist die Frage, wie viel Ausdauer verbraucht so ein Axt-Charge, weißt du? Und das einigermaßen so kannst berechnen und das so, keine Ahnung, 50 sind und du da irgendwie auf 10, 20% Damage Buff kommst, ist okay. Nein, 20 nicht, 10. Minimum 15, 25, sowas um den Dreh, dann ist es brauchbar, vorher bringt das nichts. Aber dann ist halt auch so, Bild, wo du nur chargen tust. Brudi, wir haben wieder gleiche Opfer. Oh. Oh. Ja, Ja, Brudi, ich bin grad dann. so weit, ich muss so schnell etwas machen, you know. Ja, voll easy. Ich muss mir grad überlegen, soll ich die Waffe jetzt behalten oder sollen wir auf Hammer gehen? Nein, wir gehen jetzt einfach mal aus Prinzip auf Hammer. Wo ist meine gerne liebe Hammer? Diese oder diese? Nein, diese machen wir. Bum bum. So. Warte kurz, sorry. Wo? Da. Mike, bei dir alles gut? Immer noch an plus 6 plus dran? Nee, Mike, ich... Hört man mich überhaupt? Ja. Nee, Mike, ich hab so fast alles fertig, außer Shroud und Raizakiri und Koshai und von Stormclaw fehlt mir halt einfach, um es noch auf plus 6 zu machen, der Tail. Für jede Waffe so zweimal. Aber sonst ist alles auf plus 6. Manche Sachen habe ich jetzt schon auf plus 8 gezogen. Aber jetzt, ich muss jetzt sicher wieder 10 Terra, 10 Schock, 10 Brand, 10 dö, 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 ne? Hast du En gesagt, masse. Hammer? Gut, nehme Hammer. Ja, Hammer. Weißt du, der gute Knockout, da kannst du viele Teile brechen. Und ich habe den Solo vorher gemacht, ich habe einen Lachflash bekommen. Weil taumelt fast so viel rum wie der normale von der Terra-Patrouille, weißt du? Das ist ja einfach nur schreckend. Komme grad, Brudi. Ja. Lass dir Zeit, before you go, go. Oh, warte, Brudi, Kommentar oder? Kommentiertes Kommentar von Kommentierende Kommentier, die kommentierende Kommentare kommentieren. Muss ich auch mal da noch mis YouTube auftun, ja? Scheiße. Si, So. Senior. Ah, da, wenn du willst, kann ich dazukommen. Ja klar, Mike, komm nächste Oh, Runde. Mike, kommentiertes Hey. Kommentar hat er geschrieben. Oh, du warst bei mir. Tut mir leid, das habe ich nicht gesehen. Und ja, uns geht's gut, uns geht's doch immer gut. Mike, klar, komm dazu. Safe. Du immer. Nein, der doch nicht. Ich lad dich nachher gleich ein, aber du siehst, ich verkack grad ein bisschen. Gell? So, aber es ist ja okay, dürfen wir auch und so, müssen es ja nicht ernst nehmen, dies, das. Ach so. Ich habe noch gedacht, das ist eine komische Felsformation. Plötzlich bin ich auf dem Viech drauf gestanden. Oh, Brudi, wo machst du Flare, Flare, Flare for me? Aha, ja, bist schon bereit. Ich kann schon ein bisschen alleine drauf prügeln, musst noch nicht losstressen und so stehen. Ey, ich will auch diese Ach so, Kröte, du willst quasi. auch. Ah, Digga, okay. Weißt du was, du nicht Flare. Ich Machen kann keine gerade Flare. nicht, Bro. Ich kann gerade wirklich nicht. Er macht sein Beyblade, Mann. No problem, Brudi. So, Ich sammle jetzt mal schnell da. alles. Flare Warte, for Kenia du. hat noch Pilz. Ich Komm brauche noch her. Pilz. Komm Nein, will her. keine Flare mehr. Nein, ich bin Ja, aber- beleidigt. Ich sammle Pilze. Aua. Ja, ergeben dir. Hm? Du machst dir jetzt Solo, Bro, gib ihm. Zeigen wer ich Babo. So, was haben wir da? Ich weiß nicht, wo auf der Map die Pilze sind. Ah, für den kann man auch mal wieder so rüber. Wir haben heute Zeit. Brudi macht für mich. Oh, die Slabber, so fertig, scheiße. Wo bist du, Brudi, wo bist Ja, du? chill. Irgendwie da oben wird es hier. Oh, Und hoppla. so, wo? Hier hinten. Oh, Jay tot. Ich komme, ihr Kommst du Schweine habt her? Jay getötet. Ich dachte, ich spiele mal eben kurz so das Signal für dich, Warte, warte, wohin du warte. Oh, musst. das habe ich schon lange nicht mehr gemacht. Wo ist er? Wo ist er? Hier. Oh. Hä, hä. Oh, scheiße, das Ding kommt da grad. Nicht machen mit Assi. mir, hä, hä. Wir machen mit Green Jay, hä, hä. Du, Asi. Ups, too late. Ah. Wo ist er jetzt? Ah, ja. Und nochmal. Nein, kein Ausdruck. Oh. Lass mich anfangen. So. Weg. Daneben geschießen. Machen wir gleich Hast du nochmal. reingeschissen? Hast du reingeschissen? Hm. Bam. Oh, stimmt. Fressen diese, fressen diese, fressen diese. Oh nein, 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 komm schon. Jawohl. Ah, vergessen Schild. Und dann weg von Granate in die Fresse, haha. Bam. Autsch. Oh, tut's weh? Bisseli heiß oder so? Au. Uno. Und nochmal. Und Rolle. Laden. Aktivieren. Geben. Und jetzt der erste Taumel. Geben wir ihm. Oh nein, ich habe keine Muni. Los, los, los. Jetzt geht los. Jetzt geht los. Weiß nicht, ob die anders sieht, das oder. Ah. Egal. Ah, er hat schon erledigt for me. Gib ihm, gib ihm, gib ihm. Jawohl, roll. Roll, roll. Nein, scheiße. Roll, roll, roll your boat. Schon wieder. Geh weg. Das merkst du richtig, wenn du so auf einen Attack Speed. Ah, ich Idiot. Doch geschafft. Wenn du so auf irgendwie Attack Speed What the fuck? bist, dann hast du es nicht. Das ist so. Sehr schön, Jawohl. Rudi. Dankeschön. Eigentlich müsste ich den vom Behemoth erschaffene Objekte mit reinnehmen. Nachher ist das ist richtig mies. Oh ja, ich hatte einmal Zelle drin. Das ist nicht Ah, von nicht denen gut. habe ich sogar, stimmt. Ja, wenn du dem einen rein tust, ey. Weißt du, was das ganze Panzergeschmäusli, Mäusli da. Okay, ich verkack grad. Weniger reden, mehr Concentration. So. Nein, nein, nein. Aber wir sind beide auf der gleichen Seite. Das ist gar kein Vorteil. So. Ich rechts, du diese. Ups, Ah, scheiße, ja, warte. Kommen Sie? Und wieder diese. Er Aggro. Ja, Mann. Und er Gib Knockout. ihm diese, gib Ja, ihm. er Knockout. Schön. Guck er macht, Brudi, guck er macht. Macht das sich? Er geht go fressen, er geht go fressen. Nein. Seni. Du frisst, dann nehmen wir dir schön alles direkt wieder weg, was du jetzt gerade gefressen hast. Das kannst du vergessen. Was für Kannst ein vergessen. frecher sich. Achtung, er dreht sich, er dreht sich, er dreht Ich sich. hau Geh weg gleich von ihm. wieder drauf. Ja, jetzt kannst du wieder drauf hauen. Ich kann nicht aufstehen. Ja, darum habe ich gesagt, geh weg. Wie kann man geht das gut? Oh, nein, er haut ab, er haut ab. Diese kleine. Helfen. Oh. Oh, du hast einen nice Hammer. Dankeschön. Mike wiegt dieser Hammer auch. Liebe, ja. Ja, diese gut, diese ist erste exotische Waffe, was hatte. Und nachher, wenn wir dann den Shroudi Shroud machen, dann gibt es dann vielleicht bald mal eine zweite. Und Mike schrieb schon wieder rumliegen. Wey Mike, was geht? Hast du Stream gewechselt? Kennst Diese Mike, gut. ne? Ja Was, Mann, diese gönn Gruppe? dir, gönn dir. Fremdgehen, Fremdgehen. Ah, Gönn nicht dir gut, Mike, was- rumliegen immer gut. Irgendwas Ah, warte. gebrochen. Er ist Da kann ich ja noch grün, Sachen grün, grün. einsammeln, da hat's Pflänzli. Und da hinten hat's doch noch Pilzli gehabt. Nein, dort sind nur Pflänzli, die will ich nicht, ich will Pilzli, wenn schon. Sonst gehen wir Sind Brudi doch noch helfen. Ah, jetzt du machen diese mit mir. Ja, schon okay. Ich habe meinen Spaß. Oh shit, jetzt hab ich das doch verwünscht. Kommen Sie, Ich habe keine Achtung. Ahnung, was ich gerade gemacht habe, aber es ist fett cool gewesen. Einfach irgendwelche Lavakugeln erschaffen, die ihm wehgetan haben. Ja, das ist einfach dreimal Viereck und dann Dreieck. Und Mike kann dir nur erklären, wie das genau funktioniert. Ich habe bis jetzt nur geschnallt, die Waffe muss geladen sein, aber nicht Munition in dem Sinn, sondern entweder der Ring um die Waffe herum oder das Teil, was so raufschaut. Ja, okay. Einfach dort, wo die Munition drin ist, so gesagt. An der Waffe selber jetzt. Das muss irgendwie leuchten, aber keine Ahnung wie. Look, Mike schreibt schon, einziger Hammer auf den. Der Muster ist stark. Shiro King. Hi Shiro King, danke fürs Einschalten. Ah, Mike, du meinst den Exotic. Ja, ich weiß, du stehst auf den. Ich weiß. Was mich ankotzt, dass ich die Optik nicht nehmen kann von den Exotics. Das geht nicht. Nein, sonst hätte ich schon längstens alle Helms zu dem Sharok-Helm da, wo ich han gemacht. Okay. So, jetzt denn Mike das? einladen, Mike einladen. Das ist mein brennender Helmlieder, das ist die komische Feuerkröte, Ach so. wo sich im Kreisli dreht mit Flammen und so. Der Hammer, wo du hast, ist ja auch von dem Viech so gesagt. Gibt es so gesagt, wenn ich das jetzt schnalle, also richtig interpretiere, gibt es drei Viecher, die Exotics geben. Drei Helm, drei Waffen. Raisakiri gibt den Stab und den Helm, der Shroud gibt das Schwert und den Helm und eben da die Feuerschildkröte gibt den Hammer und den Helm. Höchstwahrscheinlich werden die für jedes Viech so wie mit neuen Helmen oder so. Oder vielleicht noch komplette Sets, I don't know. Okay. So, ich kann mal schauen, ob ich meine Knarre noch verbessern kann. Oh. Mike einladen. Gestern so oft mit Elias passiert, eh. 2, 2, 3, 4 Runs gemacht, ohne ihn einzuladen. Ja, er ist rausgekickt, ist mit mir dran gewesen, ich mach einfach Runs weiter. Voll verpeilt. Irgendwann kommt einfach so ein Smiley, gab ich so, oh mein Gott, schon wieder. Ich bin wirklich bemüht gewesen, kaputt. Jo, Black Panda, was geht? Was geht? Nicht viel bei dir? Sorry, Brudi. Alles cool, alles gut. Jetzt fehlt mir nur noch ein Exotik. Hab gestern und vorgestern 5 bekommen. Okay, nice. Mir fehlen immer noch die 2 Helme. Ah, du bist hier, nice. Ja, Mann, da kann ich schon mal verbessern. Sehr schön. Da fehlen mir noch Vier donnernde Schuppe und zwei abgebrochener Eckzahn. Was ist das? Eine Stormclaw-Waffe? Muss ich mir überlegen, von dem Typ, was Glaub, ist ja. zuständig. Okay. Ist halt eine von der Knarrengriff, Saboteursgriff heisst der. Und für den nächsten brauche ich dann das andere. Okay. Nein, warte, das brauchen wir lieber für D oder D oder das. Ah, ich brauche noch die ganz hohen Steine wieder. Nein, ich brauche alles, das hört einfach nicht auf. Aber ich muss sagen, sie haben das Meisterschaftssystem nice gemacht. Ich hoffe, die machen noch ein Level up. Das wäre so nice. So auf Level 60. Oh, Brudi, deine Frostpangar. Oh, Fröstele Pangar. Oh. Mike, du siehst richtig nice aus. Warte, kann ich dich drehen? Nein, ich kann dich nicht drehen, oder? Scheiße, nur das geht. Oh, du siehst richtig nice aus. Optik gefällt mir, also die Schuhe finde ich nice. Ah, das sind die von, ja, schon kapiert, das sind die von dem Scam. Wegen dem Schild übertragen und so, oder? Machen die Füße und Brust. Oder hast du nur Transmog? Sieht aus wie Takan. Ja gut, ich habe nichts Spezielles. Ich fand einfach nur Hose kacke und habe nur dann Hose gewechselt und Farben. Fertig. Gut, der Torso, der gefällt mir. Aber danke, danke, das kommt wieder zurück. Und Brudi hat immer noch nicht gelernt. Siehst du, Mike, wir machen das nachher so. Wir gehen auf die Jagd. Wir binden Green Jay an einem Seil an. Und dann lassen wir ihn die ganze Zeit von diesem Luftschiff runterspringen. Und lassen ihn nur die Landung üben. Das wäre doch richtig nice, oder? Ich meine, wäre richtig brüderlich von uns, oder? So, dass er das hinbekommt. So. Was ein Wichser. Übrigens, da lang. Ich schon gesehen. Alles gut, Brudi. So. Nehmen, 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 nehmen. Wo bist du jetzt? Ja, jetzt bist du da. Noch warten, noch warten. Möwe. Ja, jetzt. Eine, zwei, drei. Yalla. Oh shit, jetzt bin ich spät, oder? Ja, er rollt schon. Oh shit. Meine Kugel. Where is my fire? Fire, fire, fire. Haya, haya, Ja, du machst haya. so eine Schüsse. Roll, roll. Zu spät. Voila. Jetzt Andy, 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 Andy. Oh. Scheiße, jetzt fliegt sie. Egal. Oh, au. Du Arschloch! Komm schon, bevor er geht. Yes. Erwischt. Und da noch. Haha. Oh. Ab hier. Nice. Und schon Knockout, Knockout. Jawohl. Das habe ich jetzt nicht wollen. Das habe ich wollen. So. Gut. Sicher haben wir das wollen, Alter. Mir wird grad, Greenpeace kommt, Leute, aber tut mir leid. Nee, wie wird das? Wie wird das? Ach Können wir ja. jetzt nichts machen. Heute gibt's Greenpeace Lambiert ist mir Sauber. egal. Scheiße. Lass nicht das Ding hier nehmen. So. Was, der hat sich geheilt? Was für ein Hund, der ist gleich weg. Elementares Weißt du, Jagus, ich mag Greenpeace ja nicht. Ich bin mal in der Ferien gsi, am Strand gelegen und dann sind die Wichser gekommen und haben probiert, mich ins Meer zu ziehen und die ganze Zeit gerufen, gestrandeter Wal, gestrandeter Wal. Ah, Bro! Dort habe ich leicht etwas gegen sie. Ich verstehe ja, aber voll und ganz. Wo ist diese Grüne? Gibst du mir diese Grüne? Nein, nein, nein. Aua. Ah, okay, mit Agro. Agro dürfen sie werden nicht abhauen. Und Rolle. Weiter geht's. Und bleib eine Sekunde. Au. Jawohl. Ah, Ficke. Das Herz suchen. Ja. Das sieht jetzt auch mal irgendwie ins zweite Weit passt. Meine ist voll und was bringt das ganze Herz suchen und die ganze Kunas? Ist er tot, oder? Ja. Ja, Mann. Ich hoffe, du hast bekommen deine Spezialschokolade. Wahrscheinlich nicht. Hat nicht so Ich habe ausgesehen. keine Transmog-Kugeln. Okay, aber Mikey, komm. Also ich habe jetzt keine gekauft oder so und ich habe Nein. Habe vier, nicht. fünf Stück, also durchs Leveln irgendwie, ne? Behemoth-Level, Slayer-Level, Waffen-Level, I don't know wie, aber du bekommst. Und irgendeiner hat gedisliked. Danke für den Dislike. Leider habe nicht. Ja, du, Dislike ist auch eine Art von Rückmeldung. Die ist ja auch gut. Ja, für mich ist immer gut, Brudi. Danke für den View. Ich sag immer nur so, danke für den View. Letztes jetzt Zeit gehabt, das sind vier, fünf Dislikes jedes Mal gewesen, kontinuierlich. Ich weiß ja, wer das ist, so, wieso auch, weißt du, so, aber kann man nicht machen. Ich kann nicht, wenn Brudi ist, dann bist du mit Ah, Brudi. ist Und doch wenn er ist allein, gleich. dann ist so. Ist doch herzig, dass sie sich die Mühe machen. Dein Physiklehrer, bitte! Geh gerne, dein Physiklehrer, guck, der ist es noch. Oh. So, jetzt muss ich da mal Was? schauen Herzsuche und gehen. so weiter. Battle Pass, ja, ist klar, aber guck, ist voll, bringt nichts. Wir sollten einen zweiten irgendwie einführen. Seid ihr alle zurück? Ja, alle zurück. Was brauche ich denn da? Zum meinen Hammer upgraden bräuchte ich dann noch zwei schwellendes Horn und sechs neutraler Wutzahn. Okay. Was 50 Arksteine bekommen. Tschüss, Mike. Also, warte kurz, Mike. So in einer Linie oder komplett zusammen. Weil das Höchste, was ich hatte, so in ein Ding war 22. Weiß nicht mehr, ob das stumpfe, schimmernde, Gott weiß ich was, aber höchstens 22. Und dann halt nebendran und unten noch. Aber so an einer Linie, das wäre heftig. Komplett zusammen. Okay, das ist aber nice, ey. Das ist auch nice. So viel hatte ich noch nie. Bei mir komplett war vielleicht so 28. Ich denke nicht mehr, nicht mal 30, so vielleicht 25, so. Jetzt wurde es zum Like. Dank dir, der Physiklehrer. Nice. Aber kannst auch Dislike lassen. So, für mich ist okay. Mir ist egal, wie viel Views, wie viel Ich komm dir ja schnell ein Abonnenten, Dislike geben. wie viel, was auch immer. Für mich ist es ist mir so egal. So oder so, wenn du mich supporten willst, dann Stream-Beschreibung gehen und meinen Brudi abonnieren. So, Moment, ich komme das jetzt ist auch mal Support. bei dir auf den Kanal. Wenn ich dich dann finde. Wo haben wir dich? Komm auch schnell vorbei, schau schnell auf dein Video und gib dir extra ein Dislike. Danke, danke, dein Gern. Physiklehrer. Nee, Gern. nice. So, gut, jetzt da auftun und so. Oh verdammt, jetzt habe ich falsch geklickt, jetzt habe ich aus Versehen ein Like gegeben. Scheiße, hey nein. Oh, das darf jetzt Scheiße. aber nicht wahr sein. Ja, da kann man nichts Nein, machen. Brudi, es tut mir leid, ich wollte dir kein Like wollen geben, Alter. Ja, hörst du wegen Nein, Rauchen. Oh, Respektive mehrere. vielleicht Oder schaffe alle. ich's jetzt. Schau, Mike schreibt auch schon, vielleicht schaffe ich's jetzt. Und. Oh. Nein, der hat nicht geschafft. Der hat nicht geschafft. Wir müssen da echt mit Phoenix Labs sprechen, Mike. Wir müssen das hinkriegen, dass da, ne? Ich hätte am liebsten, ohne dass jetzt Real Talk, die Animation, wo du so richtig schwul mit dem huren Bäumli so kommst, dich durch so verstecken. Ja, das habe ich So mir auch schon überlegt, Mann. Die noch zu holen. Ja, das ist richtig, oh, also ich find's richtig top, wie's aussieht. Die ist geil. Oh, das hässliche Viech, das hässliche Viech. Gib ihm, Brudi, gib ihm. 400er Kugel, sind das für dich, Brudi? Hä? So. In der Damage, ist das von dir oder von dem 400er Zahlen? Das ist von mir, so 400 und mehr. Voll. What the fuck, was für nice Kugel. Ich muss da mal auch noch ein Bild mit dieser Waffe machen. Ah, diese. Moment, befreie dich, so. Oha, oha. Moment, Mike, Mike. So, scheiße. Ich befreie euch, komm her. Komm her, ich befreie. Aua. Ich bin der. Oh nein, jetzt muss mich jemand befreien. Hilfe. Ich will den Knockout, Bro. Ich will den jetzt. Du schon? Dankeschön. Jetzt Oh. nur noch Knockout. Ah. Ah, jetzt macht er den, jetzt kommt er runter. Ah nein, doch nicht. Doch, Drecksvieh. Doch, komm da noch. Ja. Das ist Agro, ja, Budi Budi Agro. Bisschen was, was, was. Oh shit. Oh. No. Oh, ficke daneben. Oh shit. Scheiße, jetzt wird interrupted Raxu. Bleib mal. Oh. Ach so, der Mike hat ja genau den gleichen Hammer ausgerüstet wie ich. Ja, hä? ja. Ja, dann sind Darum habe ich gesagt, garantiert Mike auch ein paar steht- von diesen Kugeln von ihm. Ich verstehe nur nicht, warum das Viech nicht brennt. Drei Feuerwaffen. Das ist jetzt da. And it burns, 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 a ring of fire, and the Karabakh on fire. He is on fire. Sehr schön. Gute Unterbrechung, wo ist das Teil? Da haben wir es ja. Und weiter drauf. Jetzt ist er da drauf. Wo bin ich? Doch, doch. Ups. Oh nein, ich bin ins Loch abgesprungen. Ich habe nicht gewusst, dass der einfach in die Luft hüpft. Was hätte das sollen? Hm. Ich hasse das dann. Oh, Bitte ein Flair. sofort, Brudi, sofort. Ah nein, ich bin schon da, ich bin schon da. Hier eine Flair. Was hältst du von der Belohnung, die ich hier Ja. Okay. Naja, ich habe alles, was ich brauche. So, was dein Physiklehrer, kannst du please nach dem Match Equipment zeigen? Bin zwar low level mit guter Rüstung, aber bei dir ist stabil Schaden. Kann ich machen, dein Physiklehrer, das ist aber nur mit dem Helion-Hammer so. Weil jeder Was? fünfte, sechste Physiklehrer? I don't know, gibt einen Bonus-Damage, das erhöht den, ne? Und dann noch ein bisschen Crit und dann kommen da ein paar hohe Zahlen. Aber Hammer macht automatisch hohe Zahlen, aber ich zeig die gerne. Aber das ist kein Build wirklich für den Hammer. Und Max Damage ist es auch nicht, wegen den Schuhen und den Dingern. Aber das habe ich jetzt drinne. Bei dem Hammer halt grad. Eisgeboren, geschmolzen, überwältigen, wendige Wut, energiegeladen, Teile Schaden nur auf 3 Leitung. Was ist das denn auf 3? Was ist hier falsch? Was laberst du da von Physiklehrer? Physiklehrer Jay, ja? Ach so. Nimmst du einen Stein, wirfst du nach oben, irgendwann fällt wieder runter wegen Erdanziehungskraft. Diese So müsste Physik. es sein. Bam. Und ich trenne mich halt nicht gerne von dem Helm, daher ist der Bild nicht so super. Oh, Aber eigentlich Mike. spiele ich den Bild einfach Dieser Helm nur sieht mit sus aus. Auf Attack Speed. Und der Build hier ist gemacht für Riftstalker Hammer oder wo ist er? Den von Embermane. Wegen den Zellen, die du austauschen kannst. Wegen wendige Wut und wilde Raserei. So hast du immer alle fünf Attack Speed Buffs mit für den Hammer, ne? Paladin-Build, du meinst den hier, ne? Oder? Oder wie meinst du Paladin-Build? Kapier ich grad nicht. Nein, Lüge. Oh, Durst. Ein durstiges Jay. Durstiges Jay. Ich glaub, mein Gott. Skarnhammer ist auch gut. Ja, den mag ich auch. Aber das ist einfach, ich mag nur den einzigartigen Effekt. Ich finde das so OP mit dem Hammer. Gucken, nein, hat noch nicht geantwortet. Okay. Mal wieder gestartet. Es nimmt mich wunder, was er meint mit Paladin-Build. Also ob er so voll was Tanky-mäßiges meint oder einfach komplett nur auf Damage und Attack Speed verzichten. Oder möchtest du wissen, könnte YouTube nachgucken. Ja, du kannst auch kurz nur schreiben, was du so einigermaßen damit meinst. Meinst du da Licht noch oder was ich brauche? Gerne darfst du. Ich kann mir halt einfach so gar nichts darunter vorstellen. Was du brauchst? Ja, 1, 2 Millionen? 3, 4? Das könntest du Paladin gebrauchen. ist meist Ich Tank. auch Ja, übrigens. das weiß ich aber, was er meint. Meint er damit so wie du jetzt sozusagen, ne, mit Schild übertragen oder wie, weil später kommt ja eh, sobald der Terra-Status draußen ist mit dem Life-Leech, da wird Skarnhammer übertrieben, ne? Aber mal gucken. Oh, perfekt, per Waffe gewechselt. Oh, scheiße. Ich Aber fick gerne, dich. guck mal nach, das ist echt wunderbar. Ah, ich hab die falsche Waffe. Der Brudi, was war bei Woche? Ah, er hat's wieder nicht geschafft. Siehst du, Mike, ist doch traurig. Das ist doch schlimm. Oh, der Hanger, guck jetzt. Mach kein Auge auf Mike, mach kein Auge auf Mike. Oh, er macht aber 3 auf mich. Nicht gut, Mike. Hä? Machst du Auge? Ja, guck hinten, wenn du hinten herlaufst, macht er 3-mal Auge auf dich. Auge, Auge. Auge. Beim nächsten Mal bestimmt. Ja, nächstes Mal Nice. bestimmt. Ich glaube auch Ich fest denke an mich. nicht, Ich kann das der ist tun, oh Sailor Moon. unverbesserlich. Der kapiert das nicht. Nein, ich Der bin wird wie das Sailor nie Moon, kapieren. ich kann das tun. Er ist hier. Und ich kämpfe auch für den Sieg über Dunkelheit und folge meinem Traum von Gerechtigkeit. Oh shit, jetzt hab ich mich aufgemacht. Oha, Denn was ich für kann ein es Damage tun. der Oh, Sailor Moon. Ah, der wird Mondstein flieg und Sieg, es ist soweit. Auf die Beine! Ah, scheiße. So. Nein. Scheiße, Au. Scheiße, Scheiße. Ja, und ich komme nicht durch. Ich hasse das. Oh, okay, we chill, relax, wait. Aua. Ah, doch, geschafft, durchgequetscht. Warte, bitte. Dankeschön. Tschüss, jetzt chill mal, ich bin erst grad vollkommen. Eine Aufgabe noch nicht gemacht, eine Schwöre. Was ist da los? Hey, Aggression oder was? Nicht gut, ich muss rächen. Gibt nichts zu rächen. Du sterben. Wo? Wo? Bist du abgehauen? Ah, dort hinten? Oder was? What the fuck, wie soll ich jetzt da wieder runter? Jetzt. Ja, fliegst du wie Mondstein? Oh, ich brenne. Diese tut weh, diese tut weh. Brauche den links da. Aua. Aua, bin tot. So lang, lang, lang und Kommentar. Oh, ich lese grad, ich lese grad, ich lese grad. Doppelt hält Und das besser. ist- Scheiße. Dankeschön. Nein, ist doch nicht getroffen. Was hätte jetzt das sollen? Scheiße, jetzt da. Er geht aggro, okay. Ficke. Hä? Aua. Hey, hallo. Geht's noch? Ja, das trifft niemand. Alter, jetzt Kopf, Dummy. Komm her, Brudi. Ja, weißt du, wegen der ganzen scheiß Lava auf dem Boden, Mann. Kaum heilst dich schnell, da bist du direkt wieder tot. Und wieso? Weil er hat müssen ein Pfützli auf dem Boden machen. Hure Pfützli, Alter. Bam, bam, bam. Haut er ab? Nein, er kommt. Das ist Quatsch, das ist Quatsch. Ups. Scheiße. Ups, sorry. Oh, heilen, Komm her. ich komme. Ah, du machst oder? Yes. Schon. Oh, Komm her. Ah, oh. Immer Geschüsse verrennt. Wo, wo, wo? Aua. Ich schätze, das wird als Baby jetzt schnell ziehen. Also Brudi, ich geh dann go posten, wenn du deine Kleine holen gehst, ja. Nice. Dreimal interrupted, sehr schön. Ich hab jetzt den Knockout-Angriff. Nein! Jawohl, Knockout. Bevor er abhaut. Ich hab das jetzt nur eine. Oh, scheiße. Jetzt schnapp ich mir und dann ab zu diesem Stück Scheiße, nein, der kommt eh nicht, da bin ich sicher davor jetzt. Yalla, yalla. Wo? Da. So hier? Oder da unten? Oh nein, ah doch. Und da blockiert. Ne. Ah, da oben. Mhm. Okay. Ah, dort. Nein, da, okay. Einfach ein vorbeigelaufen, typisch. Viel zu weit. Kommen Sie, kommen Sie. Scheiße, ja, okay. Okay. Gut. Eisgranate in die Fresse. Moment. Brauchst du den Mike, schnell? Ja, sicher, sicher. Schön. Mir weiß, etwas Blaues mitgebracht. Aua. Oh, was ist das? Ja, das nicht weiß. Wow. Jetzt. Wow. Aber den Sehr schön. Oh mein Gott, wie es bei mir gerade am Bögen ist und am Legen, aber ich hatte für den Text mitgenommen. So, also wir haben Helion Hammer, Helion Helm, Shroud Brust, Gletscher Handschuhe, Boros Hose und Zelle. Zellen hat was zu den Ausrüstungen passen, ist aber für Schäden basiert. Oder du nimmst einen Hammer der Wahl, also von Riftstalker, Helion oder Scans. Okay. Also ich mag hammertechnisch Kaiser Kiwi, Helion, Riftstalker. Eventuell noch Shroud, aber ich habe halt noch keinen einzigen Shroud-Waffe hochgezogen und weiß nicht, ob der einzigartige Effekt dann ist, unter 50% leben oder ob der immer auf 20% bleibt. Ja, Riftstalker, oder? Hm. Aber Helion Hammer und Riftstalker sind schon, die habe ich auch schon auf 500. Aber ich muss mal gucken, was die da geben. Gletscherhandschuhe. Hose, die habe ich hier sogar. Helm von Shroud. Hammer von Helm von Shroud. Was gibt der Shroud Helm? Guck ich gleich mal. Okay. So. Gleich mal gucken. Rudi, vergewaltigst das Führzeug? Ja, I see, Digga, I see. mein Sturmfeuerzeug, Mann. Einfach wegen dem Ventilator, aber ich will ihn nicht ausschalten. Aber ich verstehe dich, ich schalte ihn auch nicht aus. Was gibt der Shroud hin? Ja, genau. Aber das finde ich mit der Brust einfacher zu holen. Beides rein und schon drin, deswegen habe ich die Brust hochgezogen. So ein Bild habe ich auch. Unter 50% Leben. Ja. Mit Eis geboren, irgendwas Raserei oder wendige Raserei oder wilde Raserei, plus noch der Damage Buff. Ja, kenne ich. Brustplatte von Shroud, ja, habe ich. Ich glaube, ich kenne den Bild. Der eine Bild, den du gerade nennst, ist den, den ich für den Helion Hammer benutzen werde. Bisschen weniger Attack Speed, mehr Damage. Schon nur wegen dem Taumeln und dann so. Da kommt dann eben hin. Unter 50% Leben haben wir 50, sagen wir 25% mehr Attack Speed, ich glaub 25% mehr Damage, halt 30% mehr Def und 8% Life Leech. Dann habe ich auf Taumeln, also betäubte Viecher, 70% mehr. Und irgendwas kommt da noch rein. Irgendwas Kleines, ich weiß nicht mehr genau was. Ob das jetzt geschmolzen oder Leitung war, kann ich dir nicht sagen. Und Schreik bin halt. Aber das hat meine Version dann. Aber das mache ich auch erst, wenn ich die Builds abspeichern kann. Weil vorher geht mir das so auf den Wecker. Und der mit Dig ist halt Crit basierend. Der mit Raizakiri, den ich mache. Ein Embermane mache ich auch noch für perversen Knockout. Oh ja, das gibt dann perversen Knockout Damage. Und mit Attack Speed auch, aber so wie, also es ist das gleiche Build eigentlich wie Riftstalker, nur dass der halt noch Teilebrecher drin hat. Auf plus 6. Dafür ein bisschen weniger Attack Speed. Aber perverse Knockout-Zahlen. Ich das so richtig gehört habe wie vom Kollegen. Ja, sag nur, frag nur, Physiklehrer, frag. What do you want? Oh, Brudi kommen mit Pistolero. Oh, Frage, jawohl, die Frage schon. Spielst du auf? Ja, ich spiele auf PS4. Ja, Senor. Nur auf PS4. PlayStation! Vielleicht hole ich mir dieses Google-Ding, aber ich muss echt noch gucken, Was für ein ob ich Google-Ding? das mache. Ja, so das Google-Ding, dann du schaust über den ihre Server, dann brauchst du nur gutes Internet, fertig. Dann kann ich halt nicht mehr streamen, weil ich meine, mir geht's halt ums Zocken. Das Streamen ist eh nur, wenn das Internet zulässt. Oh, Scheibe. Hä, was? Dir geht's ums Zocken? Streamen ist nur Nebensache, oder was? Ja, Oh das mein Gott, wie kannst du nur? Nein, das geht doch Da sollte nicht. ich Hey, mir hallo. Internet kaufen, teures oder besseres, damit andere mir zuschauen können. Also bitte. Nein. Bei allem was recht ist. Kein Geld, das ist kein Hauptberuf, das ist einfach noch Zocken. Wenn ich kann zuschauen, wenn nicht, nicht. Why not? Ich meine, weißt du, braucht einfach nebenbei. Elementares Schädeljuwel. Ue. Aua, was war das denn? Was hast du getan? Ja. Du Hurensohn. Okay, ja. Tövbe tövbe. Ja was? Ja Er hat was? mich geschnetzelt. Ich glaub's ja nicht, wo bist du Dreckstief? Da hat er mir aber hart ins Vögel gekniffen. Hey. Und nicht nur. Ey! Ah. So, jetzt, sorry Brudi, du musst jetzt kurz liegen bleiben. Aber der muss jetzt kurz. Ich will nicht, ich nehme jetzt halt Heroin. Okay, nehmen Sie. Nehmen Sie, aber dieses Stück Scheiße muss kassieren. Knockout und Teile. Ey, was läuft mit dem Knockout und fängt das mit Chips produzieren? Jetzt, das hat funktioniert. Nicht liegt, ich kann ja nicht. Aber das ist Come on. I can do this again. Yes. Yes, my friend. Das nimmst du gerade. Aua! Als ob, was hast du für ein Aim, Alter? So. Keine Wissen. Ja, nice. Das Bier ist so. Schön. What the fuck, abgehauen. Voll. Okay. Okay, suche dir mal, ich smoke noch schnell. Aha, ja. Die haben wir am liebsten. Ja. Digga, du weißt, Kuss auf den Buch, Alter, Kuss auf den Ja, Buch, klar. du findest das schon. Ja. Safe, schick mir Einladung, klar. Das ist in der Streambeschreibung. Din. Jawohl. Nein, jetzt bin ich jetzt. Weißt du was, gibst mir mal den Gas, dann füllen wir das da doch einfach wieder auf. So. Wow. Schon. Ah, jetzt ist er gleich Knockout. Knapp. Hä, was? Ihr sind schon am Fighten? Wo sind Ja, Mann. Denn ihr? Geht live, aber durch den Timing, Knockout. Jetzt so viel steht. Ah, jetzt aber, Bro. Kommen Sie. Ah, was läuft? Rasta love, my brother, Rasta love. Ah, ich hab Flag geschickt, dort ist dort. Ich kann, ja, das war kurz. Ah, One life, one love, Ganja. What the fuck? Ah, dort oben. Ah. Er muss nicht mehr kommen, Bruder. Okay, ja. Hast gesehen. Hört auf. Okay, Ja, egal. dauert noch 2, 3 Tage, dann fliege ich nach Deutschland zu mir nach Hause. Okay, nice. Wo bist du denn in Urlaub? Rasta got soul. Reggae music rocking my bones. My bones. In Mallorca. Oh, nice. Oho. Sonne, Sommer, ne? Sonnenschein, nice. Party time. Ja, keine Ahnung, wie alt bist du? Fetter Ballermann oder wie? Oder mit Eltern? Also sorry, dass ich so frage. Muss ja nicht Eltern so sagen, nur. Normal Ferien oder voll eskalieren, so Hangover-Style. So Green Jay Style halt. Yes. Ja, ich wollte jetzt nicht gerade sagen, aber wenn du schon sagst, genau, Green Jay Style. So, Brudi, wie viele Dinge hast du? 11. Ah, okay, dann mit Familie. Ja, dann genieß es, ne? Strand etc. Was auch immer. Okay, ja gut, das ist etwas anderes. Oh, schon 100. Okay, nice. Brudi, wie viel brauchst du noch irgendwie gerade Stumpfi? Jetzt haben wir easy viel Stumpfi, also ich habe 100 grad. Ich glaube, nach der habe ich auch genug. Also, Okay, dann machen wir noch einmal eine heroische oder etwas anderes. Sagst du gerade, wenn die Rüstung noch, also weißt voll, wenn du ich irgendwie gehe nachher ein paar nochmal ein bisschen alles gehen. Ja, den Ding sollten wir machen, den Shroud. Der Shroud, der Shroud, der Shroud. Dass ich mein Oh, der Schwertli Vogel. kann machen, voll. Oh, der Vogel, you wanna fuck me. Ich kann aber noch kein gescheites. Ah, doch, ich kann es probieren, aber Alter, eben. Und also ich gehe nachher zuerst mal schauen, was ich brauche, um meine Knarren zu upgraden, weil das könnte vielleicht ein bisschen angenehmer sein für dich. Und nachher, wenn ich die dann ein bisschen habe können upgraden, dann gern den Flattermann, ja. Okay. We try it. Ich gebe meine Beste, aber ja, doch, ich muss mit Hammer kommen. Weil wir müssen seine Beine brechen, sonst wird das scheiße. Ja, wir haben ja noch den Mike dabei, der macht den locker fertig. Ah, stimmt, dann ich mache mal das gerade so. Ihr macht den Shroud und ich sammle ein bisschen in dieser Zeit. Ich meine, ihr rockt das Ding. Aha, ja gut. Ja, nein, Digga. Was, Brudi? Ja, nein, Nein, also. wir machen, ich verstehe dich. Du brauchst nur noch die Shroud-Sachen, oder? Genau, Ja, ja, nein, Brudi. dann, wir machen, ich verstehe dich. Jeder will Ja, die du machen. verstehst mich, ja. Okay. Nächste Mal klappt bestimmt. Jay, you can do this. Gleich. Geil, Alter, geil. Yucatan, my brother, Yucatan. Sammel, sammel, sammel. Stimmt, der Schock John Neisager, den muss ich ja eh auch noch machen, ja. Schon? Ja, glaub. Perfekt. Also ich schau mal schnell in mein Questlog rein. Yes, do it, bro. Do it, do it, do it. Ja, voll, ich muss noch ein Schock John Neisager und ein Dead Eye Killshot. Okay, cool. Die sind etwas Schreckensdinger gekommen, aber egal. Im Notfall, wir machen dich kurz auf Verfolgung und so. So, Okay. Okay. Nichts hier, dann vorne. Nein, die Stein brauche ich nicht. Ganz oben. Ah, hier. Das sind diese. Das sind diese. Waka Waka da oben, okay. Machen Sie Hier Blitz, kommen machen wir Sie und Blitz. retten dir. Oh Scheiße, ich hab Druck. Mein Spiel. Was ist denn mit deinem Spiel? Oh, schieße schon. Auch gut. Aua. Ja, ich geh mal auf die Stacheln an. Okay, das wäre richtig nice, Brudi. Ja, ich haue dir rein. Ich stachle da ein bisschen umeinander. Ich stachle die ein bisschen an. Verstehst du? Ja, Okay. Capisce, Brudi, capisce. Ups, Aua. spät. Er hat zurückgestachelt. Okay. Ich bin ja ruhig. Ich bin ja ruhig. Ups, ja. Haha. Sehr nice. Habe einen Metaller mir in den Arsch geschoben. Sehr gut, Brudi, ist Aua. jetzt nicht gerade Knockout, wenn ich es ankriege. Ui, ich bin Knockout. Nice. Nein, ist Knockout. Ah, du, ja, dann nimmst du Hero, Brudi, nimmst Hero. Ja, eh, nimm ich Hero. Brudi, ich nehm Hero. Stimmt, der ist ja So. voll Schade. okay. Zu viel, zu Kapusch. viel. Ja, aber, hä? Geh jetzt, das hat ihm nicht weh getan. Einer. Au. Das ist viel. Deine Mutter. Ja, ich geh wieder rumstacheln. Ja, ich hab schon zwei Fuß gemacht. Ich bin Ah, ja okay. gerade wie du. Au. Muss fast. Eure ist abgehauen, okay. Was ein Also, Huhn. ja, ist egal, er ist jeder tun. So. Okay, Entweder ist er jetzt da, ah, er ist sogar gerade da, noch besser. Komme. Spät, also zu früh, los. Ja, das schaffen wir nicht mehr durch. Oh, ich geh go anstacheln. Einen habe ich schon platt gemacht. Ich auch. Ich sehe keine da, oder irgendetwas habe ich da gerade weggeschossen, aber auch noch. Ups, nicht aufgepasst. Hoppla, daneben. So. Und nebenbei da schön noch ein bisschen go abholzen gehen. Ich bin doch nicht Nice shit, nice shit. Knockout Control. Why not? Scheiße. Ah, weil ewige Knockout. Ist tot, okay. Ist tot. Einmal Button Control. Ah, Opfer. Jawohl. Blub, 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 blub. Leichenschändung. Ich habe keine Ahnung, ey, ob das so ist, ob ich, also wenn ich dir jetzt eine schicke, ob du die dann später bekommst, ob du online sein musst. Dann kommt es, glaub, drauf an, ob das PSN oder Epic Account ist. Aber rein theoretisch hast du recht, sollte das so gehen. Brauche mal eine richtige Rüstung. Okay, Mike, wieso? Was hast denn du für eine Rüstung? Meinst du so damage-mäßig oder wie? Oh, Oder weil du nur die ausstehende eine Belohnung. hast? Gib mir meine Belohnung. Hm? Ah, ich habe auch. Was hab ich? Ah, nochmal so ein Slayer-Kern wahrscheinlich, oder? Ja. Ja. Das ist schon schön. Ja, also mir wäre es lieber, dein Physiklehrer, wenn du sie mir schickst. Das wäre mir echt lieber. Weil ich weiß nicht, ob du PC oder PS4-Spieler bist und ob du deinen PS4-Account mit Epic-Account verbunden hast und so. Von dem her wäre ich dir echt dankbar, wenn du das mir schicken würdest. PS4, ja, dann weiß ich nicht verbunden und so, das Ding halt. So, Brudi, jetzt, was hast du gesagt? Was? Ah, du gehst schauen, was du brauchst, stimmt. Ich kann schauen, was ich brauche, stimmt. Ja, gehen Sie schauen, los. Okay, ich kann schauen. And we run. Nothing can stop me 'cause I run. Nehmen wir doch alles auf 10. 15. So, ach so, okay, ja, das kann ich vergessen. Genau, nein, stimmt. Ich brauche da nur noch vier donnernde Schuppe und zwei angebrochene Eckzahn. Das heißt, machen wir erstmal da das Donnerviech da. Donnerviech, welches ist es? Muss man sagen, von welchem Viech wir da gerade reden? Ich glaube, das ist der Stormclaw. Ich bin mir jetzt aber nicht sicher. Ich schau einfach auf die Waffe, wo du brauchst, oder die Rüstung. Was steht drauf? Ja, weißt du, das steht Saboteursgriff. Saboteursgriff. Das ist Problem. Steht nichts von welcher Vieh. Ja, ich verstehe jetzt. Aber Da. ich gehe mal schnell bei meinen Rüstungen schauen. Vielleicht sehe ich ja dort das Gleiche nochmal. Dürü, bin ich intelligent. Dürü, dürü. Perfekt. Und jetzt fehlt nur einer, wo rauf muss. Haben wir die auf der Tür? Ja, genau. Und die aus ist. Ups, nein, da. Ah, Ja, aha. Ah, ja, das ist entweder beim Drask oder dann beim Dings. Da geht auch. Ah, nein, das ist etwas anderes, ha? Das sieht nur ähnlich aus. Ist das denn das beim Drask? Moment. Ich schaue Ja, gleich. das ist Drask. Drask, okay. Welche Stufe ist deine Waffe gerade? Wo kann ich das schauen? Also weißt du, Ah, Saboteurordner. so, da, die meinst du, Ausrüstung 475. 400. Nein, nicht so die Waffe, sondern der Saboteurgriff plus 7 plus. Was ist die? Moment, ich renn zurück. Moment, da. Einen Moment, einen Moment. Bin Ja, gleich ich da, weiß bin jetzt gleich nicht, da. ob wir jetzt da hoch machen oder die tiefere, das frage ich mich gerade. Greetings from Ostia. It make me a little busy, you know. Der dürfte jetzt auf 9 sein. Auf 9, also wird das schon der höher sein, oder? Also muss fast dann. Also, Das heisst, ja, halb gut, vier. das Zeug ist, glaube ich, aber auch Ah, es gibt von nur der einen niedrigen. Drask, Brudi. Ja, Der eben. Junge und der Normale, also können wir entweder Schockpatrouille machen und hoffen, dass er kommt, oder wir gehen ihn grad spezifisch klatschen. Ja, gehen wir gerade spezifisch. Okay, ist gestartet. Warte, ist auf Blitz, irgendein Scheißhammer von mir ist noch nicht auf plus 3 mit Terra. Wie löst das? Ist das D? D. Okay, dann nehmen wir diese Scheiße, egal. Echt eins. Ah ja, egal, oder? Ja. Nice, geht grad los. The gates geht los. So, und jetzt einfach durchrattern, alles brechen, was geht. Oh ja. Hast beides, hast Epic-Account und Ding, dann bist du auch miteinander verbunden wahrscheinlich, dann für Sekiro. Okay, ja, dann sollte es auch kein Problem sein, wenn ich dir eine Anfrage schicke. Wenn du willst, kannst du ins Stream schreiben, dann schicke ich dir jetzt mal eine. Also nach dem Run. Wenn wir Hauptstadt sind und warten, ne? Weil so wie ich da Green Jays Lootluck kenne, wird das nicht so schnell gehen, wie wir das gerne hätten. Ja, was? Ja, dass du das bekommst, was du brauchst. You know. Ach so, ja, voll. Oh, guck, Mike ist auch hammerkopf wie ich. Ich glaub an dich, Jay. Du schaffst das, oder? Warte, wir probieren, Ich wir schaff das, gucken. ich schaff das. Alle Daumen drücken, plus 10. Und voll wieder auf die Fresse. Aber ich muss sagen, Leute, der hat einen Mann. guten Helm, ne? Dieser Helm muss super gut sein. Wir machen ein bisschen Werbung für Phoenix Labs. Kauft euch den, also ihr seht, ne? Der hält viel aus, ist stabil. Ich bin okay, aber es nervt. Irgendwann, Brudi, auch Kinder lernen irgendwann richtig laufen, also du wirst auch lernen. Ja, Du das bist stimmt. schon ein Ja, bisschen Brudi, länger als geb andere. ich dir recht. Oh, Bong Time. Zieh, zieh, zieh. Oh, gut. Entdeckt. Na, hat er schon. Roll, roll. Scheiße, jetzt fliegt sie. Bring die Bonge, bring die Bonge oder den Joint endlich zum Qualmen. So. Scheiße, ich bin jetzt lahm. Ich muss hier einmal ausweichen. Los, angreif auf mich. Wieso nicht auf mich angreifen? Ah. Dann halt so. Spaziergang über Ja, das das Insel, ist dort oben habe ich was gesehen. Okay, das Ich ist komme. nice. Nur der Index nicht vom Ausweichen, aber das. Aha. Okay. Was Oh, piepst da Mike. vor meinem Fenster? Ist das Mach dein hier Ernst, bitte du nicht Scheißvogel, Alter? trotzdem. Verpiss dich! Hör auf da rumpiepsen. Ich bin am Streamen. Du Tschüss. nervst. Schnell du grad warst, ey. Tick, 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 tick. So à la Muhammad Ah. Ali mäßig. Fliegen Ja, wie voll. ein Schmetterling und stechen Ich wie komme eine den Biene. falschen Knopf erst noch. Boom. Ah. Ja, ja, wow. Digga. Achso, ich hab schon gedacht, du fängst jetzt an mit dem Bug, Alter. Okay. Sobald der Bug behoben ist, ich schwöre dir, ich mache auch. Ja, dann sicher, sicher. Aber gut, ich habe es ja eh noch nicht freigeschaltet. Ja, ich habe es ja noch nicht aufgezogen, aber eben, da ist auch ein Grund für mich. Weißt du, was bringt mir etwas rausbringen, was ich dann spiele, was irgendwie zu einer Sperrung führen können. Ja. Was macht das für mich? Nerven. Ah, Pablo Diaz. Also ich schätze mal, wir müssen ihm wahrscheinlich in die Fresse reinprügeln. Okay. I don't know, aber er ist da. Ups, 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 ups. Knapp. So, jetzt noch der. Und Jetzt steck mal die los. Knarren weg, so. Okay, sorry. Zu früh. Ah. Jetzt ist es geklappt. Yes. Aua. Aua. So, Knockout, yes. Ja. Donnernde Schuppe, sehr gut. Also Kopf ist gebrochen, ich weiß nicht, ob das jetzt bevor du es brauchst. Keine Ahnung. Maybe, vielleicht nicht. Ich mach jetzt nur seine scheiß fucking Klauen hoffentlich. Ich hoffe, und das bringt es auch noch eine höhere Stufe, ist eigentlich schade. Ja, ein bisschen. Ja. Also. Ist wieder Knockout. So, Ärmel futsch machen. Das ist schon gut. Ich hoffe, hast du was bekommen, was du brauchst. Ja, ich hoffe es auch. Ja, egal, sonst Also. machen wir ihn nochmal. Das Viech ist ja voll easy. Ja, das ist ja eins von der ganz, also weißt, normal. Also ja, ein Was? abgebrochener Eckzahn habe ich bekommen. Das ist tipptopp. Und zwei von denen donnernden Schuppen, das ist auch tipptopp. Gut, jetzt gehe ich nochmal schnell schauen, ob das jetzt langt oder ob ich mehr brauche. Macht Brudi und ich tue mir gerade noch kurz den Physiklehrer einladen. Also ich probieren. Oh, Physiklehrer. Und was haben wir? So. Ein Apfel fällt vom Baum. Physik. Ende oder Ender? Ender. Wasserzahlen. 502. Hat geklappt. Konnte nicht gesendet werden. Ich probiere es nochmal. Wahrscheinlich nicht verlinkt dann. Nein, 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 nein. Jetzt gucken wir nochmal, ob das stimmt. IM, Ender 502. Wir gucken. So, ich brauche jetzt genau das gleiche nochmal. Ich brauche jetzt nochmal zwei von diesen donnernden Schuppen und ein abgebrochener Eckzahn. No problem, bro. Okay. We do it. We do it. Heide! Bin ich drauf, du, die geht nicht schneller, sagst du Spiel. Ja, Heide, Heide Spiel. Heide. Was? Ich bin der Mike. Wo? Hi, Mama. Was? Ich kapier grad nicht, Mike. The fuck, Alter. Mike? Was willst du uns Deinen damit sagen? Vater Punkt Höhenstrich. Schon 42, ich grad mal 26. Hä? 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 Ah, Level. Ja, ich bin auch 26. Ei, ei, ei. Muss ich aufpassen beim Bong mischen, nicht, dass da das Zeug alles rausfliegt wegen dem Wind. Dann mach ich gleich. Versuche ich gleich. Nach dem Run. Oder warte. Die können warten. Haha. Warte, so. Dann richtig geschrieben, oder? Ja. Vater Bodenstrich. So, ich hoffe, das klappt jetzt. Wenn es jetzt nicht klappt, ne, dann du mir bitte schicken. What the fuck? Come on, es muss jetzt klappen, es muss jetzt klappen. Auf jeden Fall zweimal geschickt, irgendwie will nicht. Ah, ich hab schon so ein schlechtes Gefühl, dass. Nein, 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 ah, nein, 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 nein. Freddy, oh. Diese miese Füße. Unbelehrbar. Unbelehrbar, diese Jugend. Ah, ja, Katastrophe. No, nix gut. Nix gut mit dir. Bist du weggeknickst? Ne? Also, gell? Ja, Mann. Ja, Mann, bin ich hart. Hart weggeknickt. Ja, schick mir in 2 Tagen. Danke. Present, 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 so. Knockout. Ups. Au. Warum hat der jetzt nicht geschissen? Und Knockout oder so. Ups und bei. Das stimmt. Ja. Stückchen. Anderer Brief. Au. Jawohl, irgendwas habe ich Woche, Bro. Rückt zwar nicht hoch, Knockout nicht da. Nice. Jetzt machen wir Brötchen. Roll, Brudi. Hä? Ist gut. Nochmal Roller. Hä? Ja. Ich habe doch Heilmittel. Checkst, Mittel zum Heil sein. Irgendwann. Ich weiß nicht, wie das geht. Und mein Charakter weiß es auch nicht. Spielt Kreis, alles klar. Ja. Ich brauche es eben zum Attack Speed bekommen. Ich eigentlich auch. Ja, also, warum du nicht machen? Ah, ja. Schlimm, schlimm. Nein, er hat das kleine Kachka. Ja, brauche ich kein Shuriken. Wo ist er? Shuriken. Ist doch jetzt sicher dort rauf, oder? Safe. Hoch. Los. Wo? Da oben. Ist doch auch auf. Oben, hier auch oben. Hier auch oben und jetzt hier auch oben, dann sind wir da. Jawohl. Der ist gleich Knockout. Aber er ist zuerst aggro. Oh scheiße. Ah, da hinten. Da ist einer, hat er nicht getroffen. Ah, diese. Möchte was, Kollege? Was ist das? Kuschelbrief? Oh, scheiße. Das funktioniert. Hm. Hm. So, da ist was gebrochen. Gezackte Funkenschuppe, das ist nicht, was ich brauche. Eigentlich muss ich mich nicht, danke. Dankeschön, Mike. Jetzt gehen kaputt, du Scheiß Hure. Ja. Und sie sieht der Kacke. Voilà. Was wir bekommen? Dann haben wir Schuppe rausgehauen. I don't know, bro. I don't know. Nö. Ah doch, einmal Donner in der Schuppe. Wie viel brauchst du Zweimal, noch jetzt? zweimal insgesamt. Zweimal ist gut. Ja, gut. Okay, nice. Das hätte ich können upgraden. Okay, cool. Ja, Mann. Oh, das muss ich auch noch im Stream hineinschreiben, genau, in die Beschreibung. Ich krieg den Schwanz nicht abgetrennt. Ja, weil du alleine drauf gehst, Mike. Sorry, ich müsste auch ein bisschen mithelfen und so, ne? Aber ja, haben wir ja gerade so kein bisschen. Sorry. Ah, warte, ich kann upgraden, so. So, sagen Sie mir, was Sie brauchen. Nächste. So. Greetings from Austria. Ja, schön. Ja, komm, den müssen wir eh noch brauchen. Ah, gut, ja, warte. Das so ist, kann die auf das. Die auf das. Puh. Die habe ich. Oder Also was? zum da das letzte Element da noch auf die 10 bringen, bräuchte ich dann noch 29 schimmernde Argstein, dann also schimmernde Argstein brauche ich sowieso, heroische müssen wir dann nachher eh machen. Okay. Oh, die habe ich auf 6 gelassen, das Dann laufen. brauche ich Dead Frost Splitter 2 und 6 psionische Schuppen, 3 Hornfragmente und 7 Frostkugeln. Also müssen wir Also, auch noch heroische Frostpatrouille machen, machen. oder? Frostpatrouille und heroische, oder brauchst du? Genau. Brauchst schimmernde. Okay, machen wir heroische. Oder willst du Frost zuerst? Ja, nein, Frost ist zwar einfach, ist einfacher, machen wir zuerst schwere Zeug. Ja. Muss ich nur kurz Waffe wechseln. Und schauen, was kommt. Und du weißt, Dead Frost Splitter, gell? Du weißt, was das ist? Boreus, ist das der Boreus? Ja, voll, das ist der Ja, Boreus, Bruder, ich genau. wünsche dir super viel Spaß dabei. Du schaffst das, ich Dankeschön. glaube an dich und so. Weißt du, du weißt. Gib ihm und so. So, ich muss schnell WC. Nein, ich helfe dir, aber das scheiß Viech hasse ich. Brauche ich auch noch Sachen von, um etwas aufzutun, aber ich lasse einfach, selbst auf plus 5 bleiben, ist mir egal. So, komm grad wieder. Ja. Aha. Ach du Scheiße. Da war ich so gut. So, ah, schön, schön, das ist jetzt schon recht hoch. Cool. Was soll ich jetzt noch machen? So, bin wieder da. Oh, das wird lustig. Yes, Das sorry, wird richtig sorry. lustig. Das wird ja richtig lustig, hab das Drecksviech. Was haben wir überhaupt für Zeit? Ah, erst zwei, chillig noch eine Zeit. Und das, was wir jetzt machen, ist für die Quest oder für eine Rüstung? Für die Waffe. Ah, für die Waffe, nice, sehr schön. Oh, ich sehe ihn Da schon. für die Quest. Wo? Dahinter, Gerade da unten. Geradeaus, ja. Okay, nice. So, bin ich blind? Ah, jetzt. Scheiße. Das ist jetzt ein bisschen zu früh gewesen. Tschüss. Nein. Glaube ich jetzt nicht. Blöd gewesen. Das Aua. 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 Nein, wieso darf ich das? Aua. Aufsitzen jetzt Konzentration. Aua. Ups. Haben wir gerade probiert? Ui, danke, Mike. Oh, nice, Mike macht schon, nice, Achtung, Tail, normale. Jo, au. Scheiße. Scheiße. Nein! Tod plus runtergefangen, wie er mich jetzt gefickt hat. Ja, was? So, da kam irgendein Kommentar. Ah nein, noch ein Zuschauer. Herzlich willkommen. Oh, einer kommentiert, der Kommentierer. Aua. Brudi, nein, keine Zeitpause jetzt. Los. Ja, ich weiß. Oh shit, bis da an und schießt dir die scheiß Lehrer. What the hell? Das ist doch ein kleine. Ja, Aua. Cape. Au. Haha, er wollte Brudi Kopfschelle geben, aber hat nicht geschafft. Oh, das wieder der Miro vorbei. Endlich. Nein. Oh, du helfen mir, danke dir. Sorry, Brudi, ich muss da gerade wo steht, einfach nur so wie ein Opfer. Er will ihn. Oh. Muss ihm geben. Brauche Muss ihm Heilmittel. geben, nein. So, Heilung. Ah, wir haben noch, okay. Wir haben keine mehr. Aua. Assi. Oh shit. Ah, du Hurensohn. Oh shit, ich dort hebe ich ja. Ja, Mann. So schön am Abgrund. Du schaffst das. Aber er hat mich schon runtergeschossen und tot ge... Oh. Ah, Mike kommt, Mike kommt. Mike hat Eier aus Stahl. Dankeschön. Sehr gut, ich bin stolz auf dir. Ja. Ah, ich hasse diese... Auf dem PC ist das sicher viel flüssiger hier. So. Ups. Ich kann ihn holen. Dankeschön. Oh, ich sehe nicht, ich sehe Was nicht. Problemas. Ja. Achtung, er kommt. Jetzt hör mal auf, so hässlich rumkotzen. So. Oh, ich sollte mich heilen. Jetzt noch eingefahren. Dreh dich, dreh dich, dreh dich. Jawohl. Ah, Schon wieder? Geh raus, ihr Siech. Na klar, wird die erste es geschafft. Ne? Aha. Aufhören stampfeln, sonst gibt's auch ans Bein. Aua. Hier kommen wir und retten dir. So. No. Aua. Wir liegen hier, Mike. Ich komme, Mike, ich komme. Nur der Text. Ah. Nein. Oh. Steht da vor. Was haben wir Kommentar? Ah, Tension, es soll heute ein Update kommen, wo sehr viele Bugs bereinigt werden und ein paar andere Sachen und Scrub, also diese eine neue Eiselement und Terra kommt seine Wirkung. Oh, also wenn Terra seine Wirkung heute bekommt, OP. Dann mache ich heute nichts, außer nachher noch ein Koshai-Hammer und den hochziehen. Den von Scan. Wo? Wo? Heiß. Hier. Ups. Gut. Oh, Carlos. Sorry. Eins. Zwei. Oh, komm. Ja, was? Hat was hast du für Problem, Kollege? Easy? Nein, ich latsch die ganze Zeit in die Lava. Bruder, ich meine das Viech, aber ist gerade okay gewesen, was ich gemacht habe, gerade auf Stufe 3, 4. Ja, stimmt, ich finde Tail auch. Ja. Yeah. Und da. Wer? Oh, shit, früher. Nein, letzte Spritze, das heißt, er hat noch schon mal gekillt. Okay. Wie ich das verkacke, Mann. So. Oh, er wird Afro, okay. Oh. Oh. Nein, nein, nein. Scheiße. Okay. Jemand muss mich kurz nehmen, bitte. Ich hasse Oh. Autokorrektur. Ja, Okay. ich verstehe das. Ja, das mit Godhand weiß ich. Das finde ich richtig nice. Dann kann ich das Teil auch benutzen. Danke, Mike. Allahum, nein, nein, nein. Das glaube ich jetzt nicht. Ja, Dich dran, aber oder? warte, warte. Ja. Und man Ich kann warte nicht jetzt den gleich Mike, auch du noch ein musst jetzt da solo den ficken, ja. Das, sorry. Ich hab noch ein bisschen mit Axt üben, da bin ich total ungeübt. Gut, ich kann eh nur Hammer spielen. Ja, ich kann mich schon wieder beleben, aber im Moment ist es mir einfach ein bisschen zu heiß. Ja, Das ist gerade die eben einzige drum. Axt, die ich auch hab. Die ist hier Level 8. Ja, und ich hasse auch Autokorrektur. Ich verstehe dich voll und ganz. Sieht dir das richtig zum Kotzen. Was? Oh, Mike liegt auch. Oh, da ist was Lass weggefliegt. dich in der Ecke weinen. Nice, Brudi, du bist allein. I know, I know. Ha, nice. Gib ihm, Bro, gib ihm. Da hat's etwas zum Einsammeln, das habe ich noch wollen haben. Aua. Scheiße. Gib mir das Ding doch. Mann. Alter. Wo Black Panda hat der Notiere, Brudi, was geht? Ja, habe ich gesehen, habe ich geantwortet. Okay. Jetzt ich folgen. Ja, nachdem, Brudi, vielleicht nur ein, zwei Runs und dann muss ich langsam parat machen. Ja, ich muss dann auch langsam gehen, Mann. Go Jay, we believe in you. You can do this, jawohl. Ah, scheiße, das war's. Okay, nicht schlecht, aber Okay. Brudi, hast gut durchgekippt. Dankeschön. Nice. So an dir, als an dir hat's 100% nicht gescheitert. Nein, ich war nicht super, Mike. Ich war grottenschlecht. Grottenschlecht. Aber wenn wir 16er machen, also Gefahrenstufe 16 ist, muss ich Waffen nehmen, die ich gewohnt bin zu spielen. Sonst kommt das nicht gut. Sonst probieren wir mal noch den Shroud. So, zum dich noch ein bisschen Ah, voll, nerven. voll. Machen wir das noch für den Schluss. Komm. Alter. Wird eh etwa 20 Minuten, 10 Minuten gehen. Warte, ich wähle nur eine Waffe. Ich hoffe, ist das aber. Es läuft. Was für ein Mod? Alter, was hat das Game gerade für Problem? Okay, wir starten einfach mal. Sind wir Jetzt schon wird retour? gepistoliert. Ja. Okay, Patrouille. No, Verfolgung. Mike, mach dich gefasst. Wir müssen die super wunderschöne. Ja, guck, er schreibt schon Shroud. Punkt, Punkt, ja moin. Moin. Ich freue mich auch schon drauf. Aber das Tut Gute mir ist ja, leid. Green Jay, der zieht uns jetzt durch. Also wir können ein bisschen sammeln und so. Warte, Tenshin 99 schreibt. Ja, Was Mann, ist ich das für ein pistel den durch, Akzent? Mann. Ich Das ist bring von der ihn, Schweiz, der Akzent. ich Aus kill Zürich. ihn, ich mach ihn zu Hackfleisch, ich verarbeite ihn zu Poulet, ich koche ihn heute Abend und friss ihn zum Znacht. Bam! So, zum Und gibt Safe. heute Das, Schraubtitel zum Essen. Aha. Das brauchen wir nicht. Nein, nein, nicht das, das. Und Schraubschenkel. Ja. Ah, okay. Wenn ich sterbe, ich bleib in der Ecke und weine, denk darüber nach, was ich falsch gemacht habe in meinem Leben. Ja, das ist ein guter Plan. Nice. Wer hat das geschrieben? Wo? Der Mike im Chat. Aber letzte Runde für mich. Ja, für mich wahrscheinlich auch, Mike, je nachdem, wie lange das jetzt hier dauert. Nachher gehe ich den Chef holen vom Kindergarten, den Big Boss, den Patron. Und danach muss ich noch Papierkram erledigen. Ist immer noch schwierig, okay. Ja, Brudi, logisch, der muss auf 550 sein, dann muss Ich die Listungen müssen alle auf 15 sein, plus 15. Ach du Scheiße. Ja, good luck. Drum bin ich ja damals Zeug auf alles plus 6, jetzt kann ich anfangen alles auf plus 10 so. Okay, das heißt, ich gehe mal mit meinen Nerf Guns vor, ja? So, bitte, bitte funktioniert. Jawohl, hier Kugel. Oh, Nicht beide klauen. Oh, ich habe eine geklaut. Alles gut, Brudi. Nimm nur. Ja, ich klaue immer nur eine. Du kannst schön ein bisschen schneller laufen. Und es im Griff jetzt. Meine ist schon weg. Oh, hier kommt jemand mit God Hand. Das ist eine ganz scheiß geile Idee eigentlich. Mit God Hand gegen das Vieh. Das ist eine richtig... Da hier ist noch kein Spalt. Okay, Brudi, chill noch kurz denn die hin, wenn der Spalt macht. Okay. Ich hoffe, er ist dort hinten. Was, jetzt müssen wir noch seinen Spalt anschauen. Ihren Spalt, Nein, der meine ist ich. ja unsichtbar, weißt du. Ah, Und wenn er dort der Spalt ist, ich lock dich kurz, dass er von seiner Kackschattenwelt rauskommt. Da ist er. Ja. Ah, er ist sogar schon draußen. Haha. Ah, das ist erst beim Abhauen, stimmt. Zu früh, aber rechtzeitig. Noch ein bisschen üben, aber egal. Auch dabei. Oh shit, hilft ihm mit einem Hit. Jo. Immerhin hat sie getroffen. Wo? Hallo? Ah, da hinten ist er. Also wir brauchen Hinterbeine, wir brauchen Arme. Arme ist zwar easy. Ich geh mal kurz einfach ein bisschen auf die Hinterbeine. Kopf bei dem Vieh ist eh für den Arsch. Mit dem Hammer. Der hat immer so. Oh Scheiße, habe ich das zu spät gemerkt. Tschüss. Was noch? Kugel ist noch nicht hier, oder? Siehst du Kugel, Brudi? Irgendwo so Nein, ein hat noch Spiel, keine. weißt du, vom letzten Mal. Okay, Ja. nice. So Teile, wenn ich den Damage mache. Achtung, Achtung. Oh, oh, das ist scheiße. Egal, du jetzt hier. Oh, nein. Nein, daneben. Das ist nicht okay. Aua. Scheiße. Hat er mir gegeben. Achtung, nicht. Ah, das ist. Komm schon, lass mich. Ich lassen. Wo? Auf mich oder nicht? Zum Glück. Quasi. Komm schon. Wow. Aber es Der geht Baum nicht. um. Jetzt mit dem Hammer geht's. Ich weiß noch, das erste Mal habe ich drin, ich dachte, ich bin am Arsch. Oh, jetzt kommt die Kugel. Nein, jetzt kommt's. Warte, wo ist er? Oh. Wo ist er? Hier ist er. Stirb. Voilà, weg. Ist irgendwo eine Kugel? Oh. Hab ich noch nicht. Aber, ah ja, der macht ja das in Roundhouse Flatter. Ja, vor allem die langen. Achtung, jetzt ist Dunkelheit Oh, angesagt. dunkel. Oh, sorry, Mike. Sorry, ich hab's grad. Das war jetzt assi. War jetzt grad richtig scheiße. Da hinten. Aua, Okay, durchflogen. beschützt seine Nein, Quelle. so ein Schuss. Warte, ah, er hebt dich. Okay, Dankeschön. wo? Achtung. What the fuck? Aha. Autsch! Ey, dieser Smash von ihm, der ist so heftig. Hallo? Heil, heil, ouch! Oh, zum Glück getroffen. Was ist da los? Nein, falsche Seite. Hallo, Hilfe. What the fuck? Oh, Was war das denn? Achtung, Achtung. Autsch. Grad beide tot. Alle drei, okay. Guck mal, Brudi. Dankeschön. Er geht. Ah, er kommt zu mir, komm, komm, komm. Ich hoffe, es hat geklappt. Nein, hat nicht gezählt. Und jetzt wieder nicht gezählt. Roland, wie hoch muss ich da ausweichen? Was kommt? Ah, ist nur Ether geladen. Okay. Doch, jetzt kommt die Kugel. Ich mach Kugel. Okay. Scheiße, das ist nicht das, was ich haben will. Jetzt der Kugel weg. Oh, knapp. Mike, ich komme gleich. Oh, au. Ich muss mich ein bisschen Alter. auern lassen. Mich Ist da heilen, hinter hat kommt er mit seinen Scheißflügeln. Nein! Oh, doch, hat noch lila da. Egal, ich halte dich jetzt. Er kommt direkt. Ah, doch, so. Ja, einmal den. Und jetzt. Nein, ich bin in den Boden gelaufen. Ich Idiot. Und wir haben 0 Spritzen. Scheiße. Jemand. Ah, ich hab schon die Spritze benutzt. Stimmt, scheiße. Brudi, du musst jetzt unbedingt kurz eine heben. Jo, ich komme, ich komme, ich komme. Also, nein, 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 schieß weiter, nicht heben, roll, Doch, wenn's doch, geht. doch, doch, doch. Die spöckt. Nein, weil die Spöcke, die hätte ich jetzt nicht angegriffen, die hat einfach nur so Sachen geschossen, wie letztes Mal bei mir, weißt du noch? Aha, ja, voll. Und jetzt fängt er wieder an draufhauen. Auf mich. Und auf dich Oh, und mein auf. Fernseher will abstellen. So, Mike, ich komme, ich komme. Sorry, Mike, ich musste mich heilen. Oh nein, du bist... Warte, weg, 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 weg. Wo? Hier. Das ist scheiße gewesen. Wo bist du, Drecksviech? Pilze. Hier. Ja, er fliegt. Wow. Oh shit, ich muss dich wieder. Ah, er hebt, wach, wach, Ja. wach. Nein! Du bist allein. Ist er verbuggt? Warte mal kurz, Brudi. Ja, er ist verbuggt. Schiess einfach auf den anderen. Ignoriere dich ein bisschen komplett. Okay. Der Boden sollte jetzt gerade nichts machen und er tut nur schiessen. Er schlägt. Ah nein, Mike steht. Okay. Ich weiß nicht, ob er wirklich verbuggt ist oder nicht. Ich glaub schon, weil er, oder? Ja, falls der jetzt verbuggt ist, nice, euch zwei gibt's. Beide Fernkampfscheiße. So halbwegs. Oder ja, er schiesst nur seine komische Bölleli, oder? Ja, voll. Ja, voll Baseballspieler-Style. Gib ihm, mach dir, gib ihm. Er brennt, Er brennt. Nice. Tension, ja, also ich bin in einer Gilde von, in der Stream-Beschreibung ist jemand drinne. Von Twitch, das ist seine Gilde. Und bei ihm bin ich halt drinne. Schön. Aber ich kann ihn mal fragen, ob da Leute aufgenommen werden dürfen und so, aber ich denke, das ist alles dann für plus 18, schätze ich mal, aber ich weiß es nicht. Ich müsste mal fragen. Kannst du jetzt echt nicht sagen. Aber ich selber hab keine Gilde. Sicher Bin auch nicht abgehauen. Gildenchef oder so oder irgendwie Co-Leader, einfach nur Member. Alter, Noch geil, am heilen Schluss hier. ist er einfach nur noch komplett rumgestanden. Oder Mike, komm dich auch heilen. Ich hab hier sonst noch den Mast, ne? Was du nicht hörst. Oh, pack deinen Mast aus, Brudi. Dankeschön. Extra mitgenommen, weil ich kenn das nicht, das ist für einen Arsch. Aber warte, das reicht Mike nicht so. Voilà. Ich hoffe, das Hallo. Viech ist nicht dort. Ja, wo ist es? Ja, ups. Ist es hier Ein unten? Packen. Spalte? No. Und hier geht man hier runter? Nein, oder? Ist das dort die Spalte? I don't know. Wir gehen schauen. Ja, wir sind richtig, oder? Ah nein, das war Mike. Nein, nicht hier, scheiße. Dann ist er so hinten wahrscheinlich. Okay, ab durch die Pilzhöhle. Ja, dieses Monster, das ist wirklich so. Erst Ich mag die wenn man Höhle. die Sachen auf 15 hat. Weil da kommt so Damage grad rein von dem. Da hast dich wirklich, außer du hast einfach Skill, ne? So Skill wie ein Behinderter, damit du das Ganze kompensieren kannst. Aber ich hab das nicht. Ja, Rabbim, ich stehe da oben. Ist wieder auf 80%, ey. Hier, bei mir ist er. Warte, machen wir mal so. Jetzt geht rein und jetzt. Komme! Mann, wo bist du, Drecksvieh? Komm, komm, komm. Ach, scheiße, zu früh. Wieder bum bum. Ups, wo, wo, wo? So. Ah. So. Nice. Scheiße, zu nah dran, aber ich lebe noch. Scheiße, ist abgehauen. Ich muss mich hier kurz einmal heilen. Er ist doch eh bei mir, oder? Ja. Oh, Scheiße, er ist auf mich gekommen. Ich hong. Ich hätte hochgucken müssen. Das ist nur noch. Oh, Brudi, pass auf, dort bekomme ich so eine Gate-Pizza. Jetzt kannst du mit dem grad nicht mehr heben. Nice, dankeschön. Bitte. Achtung. Einmal muss ich jetzt kurz heilen. Ja. Okay. So, er ist irgendwo davor. Er fliegt, er fliegt. Wo landet er? Ist er bei dir? Ah, da. Nein, was wird jetzt passieren? Also, Er isch Ether geladen, das heißt, jetzt funktioniert der Vogel, oder? Nein. Nein. Oh fuck. Nein, jetzt ist sein scheiß Compadre gekommen. Wo ist Mike? Oh, Mike ist kurz weg, okay. Okay. Ich bin da mal weg, komme später wieder. Ey, ciao, dein Physiklehrer, danke fürs ja, Liken, Zuschauen und bis später in dem Fall. Oh geil, ist wieder Buggy. Ja, weil du alleine bist, gib ihm. Aber versuch, die Feuerbälle immer zu holen, das gibt dir Attack Speed, Brudi. Das ist, glaub ich, viel mehr Damage. Ich schau mal nicht, dass der Mike auf einmal da ist und dann ist der immer noch so glitscht, wie ich immer den soll sagen. Aber ich hoffe, das entfernt selber, das ist kacke, ganz ehrlich. Ja, da ist noch mal etwas weggeflogen. Vergoldene Sehr schön. Leere Feder. Achtung. Er ist Äthergeladen, jetzt beschwört er wahrscheinlich wieder ein neuer Homie, oder? Ja. Dann perfekt. Und weiter geht's. So. Oh no. Muss ich nur finden. Jetzt schauen, wo die roten Augen, also violette Augen sind. Na voll. Ich sehe ihn, ist hinter dir. Bin schon bei ihm. Ah, okay, nice. Fliegt ja da so geschissen um das Vieh. Oh. Alter. Ja, Tenshin, frag nur, frag. Digga. Ja, das wird wahrscheinlich wirklich von den letzten werden. Na. Oh, Kugel, pass auf. Okay. Explodiert jetzt im Rad. Ich bin zu da, wo ich mein erstes Ja, was? Oh. Ist ja mir nicht Waffe, nur dass das geht. Oh, ficke. Ah, gut. Also du meinst Lichtwaffe, das wäre Valomyr, genau. Und nein, du musst jetzt gegen Riftstalker, aber das ist nicht schlimm, du brauchst nicht unbedingt die Schwäche von dem Vieh. Einfach bestimmt kein Ding nutzen. Keine Schattenwaffe. Du kannst jetzt eine neutrale nehmen, eine Feuer, eine Schock, Eis, Oh, habe Terra, kommentiert, das Kommentar von kommentieren, Aber ist okay, kommentieren, ich hab kommentieren, kapiert. Kommentare, Ich kenn das kommentieren. mit, Aber kann leider gerade nicht gucken. Muss mich da kurz konzentrieren. Was würde ich machen for you? Du machen auch für mich diese Ticket. Gracias. Also kommentierte Kommentar von irgendwas zu kommentieren, schreiben. Z Lifestyle Style Minimus. Hallo Jay. Also Jo, warte, schreibt Lifestyle, was geht? Hallo Jay. Was geht, was geht? Oh, Haben sie ihn gekillt, Brudi? oh, Bist du King? Machst du wie Gorilla auf Brust? Machst du wie Gorilla auf Brust? Ah, du hast Kamera nicht, dann ist nicht cool. Egal, trotzdem. Aua, meine Ah. Hand, das ist eine blöde Idee gewesen. So, ah, das liest jetzt Green Jay selber. Kommentierte Kommentar, Brudi. Kommentierte Kommentar von kommentierende Kommentier, die kommentierende Kommentare kommentieren. Komm, wir lesen. Ah, ups, das ist ja deine. Hoppla. Da bin ich noch auf Team drauf gewesen. So. Danke, Brudi. Aber Nix viel und bei dir? Ja, auch nix viel, auch nix viel. Jagd verlassen. Ey, Mike, alles cool. Ich bin da auch nicht besser und deine Mutter hat gerufen, Real Life geht immer vor, ne? Also das ist nur ein Game. Alles gut, mach dir keinen Kopf. Mach dir keinen Kopf, wir sind nur wütend. Nein. Aber dann, Tension, wenn du weißt, dann, du hast nichts falsch gemacht. Ich denke, du schaltest einfach Valomir noch frei oder du hast eine Quest noch offen und nicht beendet, die Valomir freischalten würde. Und hast halt die Quest zuerst freigeschalten, wo du Riftstalker, also da diese Schattenkatze killen musst. Das ist meine einzige logische, also, oder Erklärung, warum du zuerst Riftstalker hast und noch keine Valomir-Waffen, sozusagen. Mach schnell Weil schauen, ob ich Raizakiri etwas ist davon klar, kann dass du den brauchen. noch nicht haben kannst. Aber ich also ich danke vielmal fürs Zugucken, Liken und so. Eventuell bis später. Ich muss jetzt auf Real Life rufen. Jo, Viel Spaß Brudi. euch noch, schönen Tag und ja. Gleichfalls, Und Mike, danke gleichfalls. noch fürs Mitzocken, ne? War cool. Schön, dass das mal geklappt hat. Ah, Schattensporen brauche ich dann immer noch 4. Ja, das sind hinterbei, Bruder. Ich habe mir wirklich Mühe gegeben mit Ausweichen und allem drum und dran, aber Ja, leider alles gut, alles gut. Ich bin halt noch gar noch nicht geübt mit dem Viech. Und du hast noch mal eine kommentierte einen Kommentar von kommentierte Nochmal eine Kommentierende. kommentierte Kommentar von kommentierende Kommentier, die kommentierende Kommentare kommentieren. Können Sie Oh, I love GTA? it. Ja, später vielleicht, später vielleicht. So, ja, ey, Bro, ich sag dir auch mal ciao. Viel Spaß noch und so, hä? Ja, eh, du, ich muss auch noch posten. Also, Leute, ich verabschiede mich da auch mal noch. Brudi, bis später, ja. Ja. Und Leute, wir hören uns, danke fürs Dabeisein und hoffe, ihr habt Spaß gehabt. Bis zum nächsten Mal, also bis später. Ciao zusammen. Peace.